Mittelmäßig. Micke. 20 Uhr. So, geht da was? Ob da was geht, möcht ich wissen! Warum is denn da schon wieder so viel Scheißdreck offen, dass es ganz aus is? Versteh die Frage net. Ich hab alles getestet. Ich sag's euch gleich vorweg, heit bin ich so vorbereitet wie seit... Außer, dass ich mich schon wieder selber anschrei. Das hab ich net kommen sehen. Brudi, nein, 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 ich wollt grad sagen, lass mich ran, das is der Schmiedi. Schmiedi, as always, to your heart, bro. Danke dir, Bussi. Habe die Ehre miteinander. Na, stopp, na, stopp. So fangen wir gar nicht erst an. Moment. Erst einmal die Böbi-Treter justieren. Ja? Böbi-Treter justieren. Moment. So. Habe! Ich bin's, Birger, Micke, 20, Little Nightmares 2. Brr. So, jetzt schauen wir mal. Was knackert's denn da schon wieder? Haben wir immer noch. Alter. Jetzt haben wir Mikrofon abgebrochen. Das ist so nicht. Ja? Immer wenn ich mich auf das eine vorbereite, so, geht der Controller, geht OBS diesmal, geht irgendwas, keine Ahnung, dann bricht's Mikrofon ab. Das tät mir grad noch angehen. So, jetzt pass mal Obacht. Jetzt machen wir's wieder in der guten alten Zeit. Jetzt greifen wir erst einmal in den Haufen. Jetzt pass Obacht. Habe die Ehre an! Flo, der Allererste, an die 559. Fuck this shit, I'm out. Habe die Ehre, RT, wir sind's. WÜR 2 gestört un wünschen alle Anwesenden an scheener Stream und dir koan Herzinfarkt, Birger. Schon spät. Wie schaut's Mike mit dem Diamantrahmen aus? Weiß nicht, wie schaut's denn aus mit dem Diamantrahmen? Liebe Grüße aus Oberösterreich. Ja. Also, finally. Hashtag Zerpimmelung, Hashtag Franziska, Hashtag geldgeiler Wichser, Hashtag Lieblingsnochbarn. Weiß nicht, wie schaut's denn aus, gefällt euch? Finally it's revealed. Ja? Die ganze Scheiße da fabrizier nicht ich, sondern er. Hey, ich hab mir echt Mühe gegeben! Ich hab mir echt Mühe gegeben! Ich hab mit Liebe animiert! Der Chris hat mit Liebe gezeichnet, aber ich hab mit Liebe animiert und hab ich zusammengebaut. Alter, was soll ich denn sagen, Alter? Ihr habt's einfach nicht ganz sauber, das muss aufhören. Können wir uns darauf einigen, dass wir aufhören? Der Zeit zumindest. Ein Stream wenigstens. Können wir das so lassen? Ich war. Komm mal. Genügt da euren Ansprüchen? Keine Ahnung. Frauke! Mojo. Mit Liebe, ja. Weil da Baby Walkie so gefoin. Kriag am Frau an 8 Wochen ID in Australien scheppert, lächelndes Gesicht mit Herzen und weil's. Oh Gott, das wird jetzt ekelhaft. Außer der Spam-Bot sagt nope. Oh, der Spam-Bot sagt nope. Alex, merci. Herr Bruckner, merci. Stolzer Löwe, merci. Servus, Birger. As fuck, einen guten Stream heit. Hoffentlich mit weniger technische Probleme. Bis jetzt ja. Außer, dass man schon wieder das Hirn ausschaltet. Aber das ist auch irgendwie nichts Neues. Ich weiß auch nicht. Leon, merci dir. Und ich dachte mir grad, es kann doch nicht sein, dass die erste Minute ohne Eskalation vonstatten geht. Ja, die hab ich mir schon gedacht, um ehrlich zu sein. Aber dann kommt halt so ein Mojo und so ein Fraukensepp ums Eck und sagt, na, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ja. Was ist denn los mit dir? Warum wird denn da schon wieder eine Mitgliedschaft mit angezeigt? Das triggert mich noch viel mehr! Es war der Herr Mauracher. Und ich versuch's zum Retriggern. Es tut mir so leid, wenn das nicht angezeigt wird. Manchmal geht's, manchmal geht's nicht. Ich hab einfach immer noch kein System dahinter gefunden. Ich weiß nicht. Mojo und Frauke, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Es geht jetzt schon seit über 4 Wochen oder so dahin. Ich weiß nicht mehr, wie ich das irgendwie rechtfertigen kann. Ihr müsst aber wissen, was da jetzt. Vielen herzlichen Dank, Alter. Pass auf, die Böbi-Treter und Diamantrahmen nur für euch. Jetzt kommt der auch noch daher. Ah, weißt was? Geschissen auf den Goldrahmen. 25er hinterher, 10 Prozent Diamant, Oida, Bussi aufs Nussi. Herr Tim Bürger, merci dir. An alle, Alter, ohne Scheiß, ich weiß nicht, wo das noch hinführen soll, ich weiß es auch nicht, ich weiß nicht. Ah, nein, für euch alle, die Böbi-Treter, wenn ich sie jemals da rauskrieg. Pass auf, ich geb mir maximal viel Mühe, geb ich mir, pass auf. Ah, das war, oh, leck, da bleibt mir fast das Herzl stehen. Da krieg ich den Preis, den Preis, Preis. Was ist los mit dir? Das war der Retrigger vom Herrn Mauracher, aber es hat wieder nicht hingehauen. Herr Mauracher, da ruf ich mal den Vorstand an und frage mal, was da los ist. Der, so. Piep. Piep. Du fotzengrober Hurensohn! Wieso zeigst du die scheiß Alerts nicht an? Hobe de midanand, schönen Abend. Schönen Gruß aus Oberösterreich. Das wird schon entscheiden, wer der fotzengrobe Hurensohn Peace! I winsch dar guade NRV en fian Stream heit, Hashtag Depp, #ZeroDepp, Hashtag Geldgeiler Wichser. Jetzt bringt's mir das mal. Ich bin ein Rasensprenger. Ihr Vollidioten. Bringt's mir net aus dem, wir brauchen en Bambusrahmen, ne? En Bambusrahmen macht mer! Ja, Bambusmitgliedschaft, beste Mitgliedschaft. Hautfarbe, erhobene Schreib mal Hand, helle Hautfarbe, 23 oder was weiß ich, wie viel, such dir irgendeine Zahl aus zwischen 8 und 58, hab ich die Ehre. Kruzifix! Leit, chillt's, I'm serious. Was is denn los mit euch? Was is los mit euch? Wo soll ich denn jetzt da anfangen, Alter? Herr Bürger. Fuck this shit, I'm out. Alter, halt doch dein Maul, Alter. Er schaut echt gescheit geil aus und uns gefällt er gescheit gut. Hashtag Geldgeiler Wichser. Leck, Alter. Ab nächster Woch gibt's en Bambusrahmen für 1 Euro Donations. Was ist denn los mit dir? Mit dem Babylander, der sagt: „Alter, dein Scheiße, da steh ich net mehr auf!“ Alter, und Leit, ohne Scheiß, hört's jetzt auf, sofort alle. Sofort, Alter. Das is einfach. Also jetzt nochmal von vorn. Herr Bürger. Und ich schick dir en 25er hinterher, 10 Prozent Diamant. Bussi aufs Nussi. Herr Bürger, merci. Dominik, merci für dein Drilling. Kauf dir en Gustl, schöne Grüße aus Österreich. Was? Attacke Bukake. Ich bin ein Mit einem Bukaken-Attacke. Hashtag Lieblingsstreamer. Danke dir, freut mich. Herr Bürger, aber, oh ja, Bürger Exe stopped working. Ich weiß nämlich nimmer, was soll das, Alter? Herr Austrian, ich hab dich schon gesehen, Alter. Aa zu viel, du weißt das. Alle han heit zu viel. Alles, was jetzt noch kommt, is einfach gnadenlos zu viel und einfach nur lächerlich. Ich kann mir nicht im gleichen Satz da hersitzen und irgendwelche Leit anmaulen, die für Klicks und Geld irgendwelche FIFA-Karten aufmachen und dann HBDRRT. Grüß aus Oberbayern. Bierman, merci für dein Fünfer. Bussi aufs Nussi, vielen Dank. Herr Hachinger, merci für dein Fünfer. Dankeschön, Alter. Alex, merci für, dann halt nochmal. Merci für deine 50 und gleich nochmal. Naja, Herr Puttinger, bei dir haut's hin, ich ruf den Vorstand an. Vorstand, weißt du was, ihr seid alle entlassen, ich brauch euch nimmer, halt dein Maul, hau ab, hab ich die Ehr. Nein, Chef, scheiße, scheiße, zwei! Chris, merci für die Mitgliedschaft. Schreiben's heißt! Frag net! So. Langsam, das Telefon geht eh schon lang nimmer. Da is schon zusammendroschen, da, ich weiß gar nicht, ob der überhaupt dort bei uns ist. Ich bin ein Rasensprenger. Nein, jetzt hört's jetzt bitte auf. Bitte, bitte, bitte. Das is so, wie erklärst du das jemandem? Wie erklärst du das jemandem? Wir fangen diese Scheißdiskussion jedes Mal an, weil ich nicht aus kann. Weil ich einfach in meiner Haut da drin steck und nicht aus kann. Weil es einfach nicht, das einfach nicht, es ist einfach nicht mehr erklärbar für irgendeine außenstehende Person. Mojo, Frauke, es ist jetzt Schluss, Alter. Kann man uns bitte drauf einigen? Also ich, wenn ich das Maul halten tät, dann tät es sowieso nicht aufhören. Kann man uns bitte dann, kann man uns nächste Woche drauf einigen, dass ich nicht einmal euren verdammten Namen lesen muss? Kriegen wir das hin? Kriegen wir das hin? Dann weiß ich nicht, was ich dann tue. Ich hab noch nie irgendwas extra gemacht. Ich werd auch nichts extra machen, wenn du mit 5000 Euro um die Ecke kommst. Werd ich auch nicht, weiß ich nicht, meine Hosen ausziehen und einen OnlyFans-Account machen. Das wird nicht passieren, Alter. Schöne Grüß aus Minga. Lies ich gleich noch vor, ich hab grad eingeschwurbelt. Mojo und Frauke, merci, ich kann nicht mehr sagen. Schaut echt geil aus, freut mich, wenn er euch taugt. Mister YGS Fox, Bambus Donation. Es ist so lächerlich. Wölfchen hat sich das Pfötchen angehauen, puste mal. Das ist die Schnellheiltröte. Ja? Außerdem weiß ich aus persönlicher Erfahrung, das Wölfchen hat ein gutes Heilfleisch, das wird wieder. Danke für den Euro. Alles Chicago, merci für deine Mitglied, oder was? Alles Chicago, ja, alles Chicago. Danke für die Mitgliedschaft, Bussi aufs Nussi, habe die Ehre im Squad. Tim Bürger, Bürger Exe stopped working. Birman, merci für den Fünfer. Herr Puttinger, merci für deine Mitgliedschaft. Welcome to the squad, Alter. Leon, merci dir. Andi, ich weiß net, was das soll mit den 21. Ich weiß es einfach net. Ich weiß es einfach net. Es ist nicht mehr zu rechtfertigen. Wir spielen jetzt einfach. Ich ruf euch im Stereo an! Schreibt's ihnen einfach alle ein Boot, ein ganz, vier Boot! Schreibt's ihnen auf Flatten, was weiß denn ich, was du ihm schreibst! Aber irgendwas schreibst du ihm! Was ist denn los mit dir? Wie, da is keiner dran, weil ich nicht gewählt hab. Halt dei Maul, ich bin Pro-Gamer, ich brauch net mailen. Wolfi. Wolfi Wandinger, merci für die Mitgliedschaft. Flying Fox, merci für den Euro. Mr. Fink, merci für den Zwickel. Grüße von der Main, mir haben mords an Spaß. Ich hab noch nix geleistet, Alter. Und wenn man mich fragt, stell ich meine gesamte Leistung so generell sowieso in Frage, aber es ist 11 nach, mir spielen jetzt. Wie war denn das? Brudi, wie war das? Spielen wir was. Spielen wir was. Spielen wir wegen Little Nightmares. In der Psychiatrie, hab ich gehört, haben wir drin. Mr. Fink, jetzt ist Ruhe. So, letzte Donation ist der Manninger, da machen wir einen Ton aus, Alter, weil das ist einfach nicht, das ist einfach, ich tat's ja so gern. Seit über 2 Jahren schmatze ich und tat so gern, ich sitz mir einfach her und halt so lang meine Fresse, bis das aufhört. Ich glaub, ich sitz 3 Stunden da, dann sag ich, habe die Ehre und geh. Fürs literally nix tun. What the fuck? Trink ich mal. Wer war jetzt das wieder? Herr Bürger, nochmal merci. Seit 12 Monaten voll bis Gott fünffach merci, Alter. Ich weiß nicht, merci, merci, man kann nicht inflationär genug oft merci sagen. Kagel, merci! Dere, ich bin mal wieder da, Grüße aus Braunau am Inn, muss aber jetzt da noch in die Nachtschicht. Ah, das sind die schlechten Nachrichten des Tages. Ja, das sind die schlechten Nachrichten des Tages. Schwaren wir uns die Fotzen ab. Klicken wir da ins Spiel rein, das ich vorher schon geöffnet hab. Ja, ich hab gesagt, ich bin vorbereitet. Und Klasse, Birger! Klasse! Stell dir mal vor, das Spiel ist einfach da, ohne dass irgendwas ist. Stell dir mal vor, das Spiel geht einfach auf so, hey, du schaltst um, hey, Spiel da. Schaltst um, Spiel da. Hey, Wolleck. Jetzt stell dir mal noch vor, der Devil Deluxe auch noch, Kruzifix. Devil Deluxe 5 schreiben, welcome to the squad, beste Squad Welt, Brudi. Bastian. So, tu das Telefon jetzt weg, weil das ist eh hin. So, jetzt wenn der Controller auch noch geht. Druck auf Weiterspielen jetzt und halt dei Fotzen. Devil Deluxe, merci dir, Alter, Brudi. Welcome to the, also, Lucky Strike, merci, Mojo und Frau, gell? Zwickel. Zwickel, Alter! Zwickel, Alter, den nimm ich! Ohne schlechtes Gewissen nimm ich den! Da sag ich, das passt ihm! Passt ihm! Ist nächste und übernächste Woche Zwickel okay, dass wir zumindest irgendwas der. Nein! Schluss! Buttinger, Dankeschön. Der von der Mitmachen, ich aus Salzburg. Die verdammten Österreicher haben einfach zu viel Geld. Euch kann's nicht so schlecht gehen, Alter. Euch kann's nicht so schlecht gehen. Leute, jetzt hört's auf, jetzt spielen wir, ich kann nicht mehr aufpassen jetzt. Da ist irgendein Hagel. So, wo bin ich denn? So, mir haben der lustige Typ da mit dem komischen Trenchcoat und mit dem komischen Beiderl auf dem Ding, da kann man nichts machen. Okay, also, jetzt pass mal auf, jetzt kann man mal runterkommen. Phase 1, runterkommen. Nehmen wir erst einmal einen gemütlichen Sip von unserem halben Krügel, ja, Wodka Gorbatschow, pur, fünffach gefiltert, oder? Köstlichst. Dann nehmen wir noch schnell einen Zug von der Niederbipp. Lucky Strike. Dankeschön, Leute. Manu, Dankeschön. Buttinger, merci. Rest, merci, den ich ab jetzt einfach wegignoriere. So, das war ordentlich da. Kennst du das, wenn der seichte Geschmack von Watte durchkommt? So, was müssen wir überhaupt tun? Jetzt chillen wir mal uns in die Kniescheiben und versuchen wir da irgendwie einen halben Meter in dem Spiel zu machen. Kriegen wir das? Herbert, ist der Herbert da? Wir brauchen einen Death Counter. Ohne Death Counter geht hier gar nichts. Halt! Zero Death! Okay? So, jetzt pass auf. Irgendwie müssen wir, das waren so Sicherungen, die kann man da irgendwie reinstecken. Das tun wir jetzt einfach. Warum da auf einmal zwei dort liegen, das weiß ich nicht. Stecken wir rein. So, der andere, der hungrige Hugo in seinem Regenmantel drin. Jetzt müsst eigentlich nach Adam Riese, nach Adam Riese habe ich folgende Vermutung aufgestellt. Kombiniere, kombiniere. Der Aufzug ist jetzt funktionstüchtig. Häng di mol an, Dani. Rallye! Mol was ganz was Neues in dem Spiel, Aufzug fahren. Wow. So, jetzt pass ich mol. Mir müssen uns jetzt halt da mol durch die Psychiatrie prügeln. Links! Links, dass du die zweite Lampe kriegst. Das is wichtig, der Teil. Was? Links müssen wir noch gehen. Ja, irgendwas hab ich noch in Erinnerung. So, wir müssen bei, aber es geht ja schon runter. Aber was für Lampen, Alter? Oh, jetzt wird's aber gescheit finster, Alter. Jetzt is aber, jetzt pass mol auf. Wie is der Sound? Sound laut genug und ich auch laut genug, is das in Ordnung? Oder müssen wir ein bissel runterdrehen? Bitte, bitte lasst's mich. Uh, das is aber gescheit finster. Da haben wir jetzt gleich mal wieder. Das schaut mir schon wieder ein bissel nach. Oh, da liegt der Tote. Da haben wir ein paar Gichtzähne. Ich hoff, dass ihr das seht, es is ein bissel finster. Ich seh nämlich, um ehrlich zu sein, auch keinen Stecker nicht. Haben wir nicht eine Taschenlampe gehabt? Ah ja. This is a little creepy. Wenn jetzt da wieder irgend so ein geschissene Hund rausspringt oder so ein Mist, dann krieg ich schon. Klang eh schon wieder. Oh, ich mein, da war der Forrest Gump. Mein Name ist Forrest. Forrest Gump. Übrigens einer der besten Filme, die es gibt. Wen haben wir da? Lara! Merci dir! Welcome to the Squirtle! Nein, der Squirtle is was anderes. Das erzähl ich euch, wenn ihr ein bissel älter seid. Danke, Lara! Welcome to the squad! Bussi Nussi, Bandscheiben auch! Das Squirtle is ein Pokémon. Das is ein Pokémon, Kinder. Tja. Was? Ultra-Bug. Birger ist jetzt gar nicht vorbereitet auf den Horror. Miss Patty, du machst mir Freude. Du machst mir Freude. Was ist das da? Oh, der leicht ja dann, also ist schon so, was kann man da jetzt da? Aber was für ein Horror, Alter? Ich hab doch eh Lampen. Ich brauch. Oh. Es ist jetzt gescheit finster, gell? Also so Psychiatrien und so ein Scheiß, die haben schon mal, das bewegt sich jetzt oder so. Das, ja, der Hannes sagt, Game zu laut. Kurtel is echt ein Pokémon. Na, Squirtle, glaub ich, heißt's, oder? Oder was? Quapsel. Was ich eben das lustigste Pokémon gefunden hab, der Quapsel. Oh, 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 nein, ja, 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 nein. Ah, nimm das her! Ja, was, wenn ich eine Taschenlampe in der Hand hab? Zero Depth! Herbert, wehe, du fangst das Szene, da gibt's eine Umdrehung. Ich sag das, wie es ist. Gibt's eine Umdrehung! Ja, ja, fangen schon wieder Szene an. Ihr gehört alle geschubst. Scheiß Handcrabs. Und noch schlimmer mit Headcrabs. Ah, this is a handcrab. It's just a hand. Wie hat man gleich wieder zurück? Ah ja. Da irgendwo ist jetzt die Hand rausgesprungen, ich hab's genau gesehen. Her. Kriegst gleich nicht los. Ich spiel jetzt übrigens mit Controller, weil grad jemand fragt. Der geht jetzt quasi finally. So, kann man da irgendwas dagegen tun? Weil die han so, ich find, dass die Viecher, die Pinocchios, da im Kapitel vorher. Jetzt, glaub ich, hab ich rausgefunden, wie du das bieten kannst. Nein, du musst das jetzt, pass auf, die Beine. Ah, zwei! Hat sie besoffen, Leute? Ja, Pro-Gamer, da schlag ich mit einem Schlag zwei. Haben wir gleich fertig. Oder der andere schmeißt mit Holzbrille mal ab. Oh, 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 oh. Okay, okay. Okay, weiter, Kim. Ha? Okay, weiter. Okay, weiter. Ja, bei zwei. Controller is 2 Wochen alt. Net. Na, tu's net. Na. So gsagt, die Scheißdrum kost 60 Euro. Na. Na. Wusa. Wenn ich kannt, tät ich mir jetzt die Ohrläppchen reiben. Na? Was is jetzt da? Geht doch her! Ja, man muss nur, ah, siehst du's? In der Ruhe liegt die Kraft. Ja, genau. Du siehst so wieder naja. Ihr Spacken! So, jetzt müssen wir jetzt erst einmal, jetzt pass auf, die müssen wir jetzt erst mal die Bratzen austricksen. Ja? Na, man muss da relativ schnell sein. Also sobald es zum Sprung setzt, muss ich eigentlich schon umdrehen. Jetzt pass auf. Ja. Und da drauf dreschen. Ja, ja, ja. Aber bei zwei is echt net einfach. Bei zwei is echt net einfach. Jetzt pass auf, das kriegen wir aber schon. Ja, daneben darf ich halt net. Nein, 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 nein! Ah, Kim, du bist doch noch gar net gesprungen, du Arschlochbratzen! Kriegen wir schon. Es ist ganz einfach. It's a little challenging, but I can handle this. Wenn ich Sekiro dreimal durchspielen kann, dann werd ich wohl das Kinderspiel schaffen da! Hoppala, herkomm! So, was is jetzt da? Seid schön, merci dir, komm grad net. Hab grad ein leichtes Freundin-Problem. Jetzt, Kim, jetzt spring ich an. Kim, springst du beide an und dann. Ja, gut, warte, warte. Kim! Ihr seht es ja selber, dass die Animation abbricht und dass er dann einfach in meinem Gesicht drin ist. Schlecht gemacht. Ja? Ich stell mich auch vielleicht ein bissel schlecht an, sag ich kein Ding net, aber das, dass wenn ich da einfach daneben stehe und sich die Händ aufricht und dann einfach in meinem Gesicht drin ist, ist einfach schlecht gemacht. Was man an der Animation sieht. Okay? Keine Diskussion! Zu nahe dran. Dass wir uns merken, dass wir nicht einmal hingehen dürfen, wenn's am Boden liegt. Ja? Also die kann die nicht nur killen, wenn's die anspringt, sondern auch wenn's einfach am Boden liegt. Was absoluter Bullshit ist, aber gut. Wichsgriff im Mistvieh! Ja, ich kann nicht aufpassen. Ja, hungriger Hugo, wir wissen, wenn's auf Zeit geht, du Trottel! Oh, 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 oh. Hugo, tu mir die Bredel schneller weg jetzt da! Hugo! Hugo, schick die! Hugo, bitte mach ihn! Kim, Hugo, gib ihm! Hugo, gib ihm! Hugo! Hugo! Hugo, es tät Zeit werden. Also muss ich da mithelfen, oder was? Hugo, das kommt davon, wenn man seine Knödel nicht frisst. Ha? Da kannst du nicht einmal die Zaunlatten von der Tür runterreißen, du Kretin, du Fotzengrops. Es ist aber jetzt halt im nächsten Raum offensichtlich, ich hab noch nicht einmal was gesehen, aber kein Magnet besser. Schauen wir mal. Da ist auf alle Fälle ein Schraubstock, der hat noch nie geschadet. Wo haben wir da? Beim Leatherface oder was? Da schreibt jemand, der 90 Elias schreibt, du hast den geilsten Part ausgelassen. Was für einen Part hab ich ausgelassen? miteinanner. Und er so an der Deck um so: Omega Awak Solo. Ja, das ist ja tiefe, tiefe. Bring mich solo. Hugo is immer nur e Mädel, egal. Hugo Linda. Hugo Zins. Was tun mer jetzt da mit dem? Was tut denn der? Frisst der Puppen oder was? Was tut denn der? Ich weiß nicht, wie ich mich verhalten soll. Das probieren wir jetzt einfach mal aus. Schauen, was passiert. Laufen wir wieder sowieso. Na, du Fettsack, da kommst du eh nicht durch. Ah, nee! Mein Gott, der Moment, wenn ich's Loch nicht triff. So. Probieren wir's einfach rein. Ich probier's nochmal, einfach reinrutschen. Ja, der Fettsack is eh so langsam. Schön. Da Loch rein, da Loch rein, rutsch rein. Haben wir schon mal. Du Fetter, du Fetter. Du Arschloch! Ruf mir bei die Weight Watchers an! Die sagen dir dann schon, was geschlagen hat. Du Body Mass Index Level 9000. Und ganz sauber is auch nicht. Passt. Ja, wann sieht mich der nicht? Wenn er da hinten im Eck hockt und ins Eck schaut. Was? Was is mit dem? Das is aber so ein bissel Try and Error. Weil der schaut jetzt einfach weg von mir. Ja, warum sieht er mich da? Also, dass er mich natürlich, wenn er mich einmal sieht, dass ich mich dann nimmer hinter der Kiste verstecken kann. Legit, okay? Aber jetzt halt, jetzt is er halt da. Ja, okay. Ja, okay, halt mei Maul. Ja, genau, jetzt du wissen, dass ich jetzt da umgegangen bin. Lustig ausschauen tut er schon. Oh Gott, du dann jetzt, geh ja nicht ins Bett. Geh ja nicht. Schleicher schon probiert? Das Triangel? Ja, das hab ich jetzt, dauert ein bissel lang. Da stirb ich lieber achtmal. So, pass auf, bitte. YGS Fox, Alter, die Lache und das Gestöhne. Wie Vater Ariandel aus Dark Souls 3. Kannst du dich bitte mal auf YouTube reinziehen? Ariandel und Friede. Was waren das, glaub ich, da für zwei? Ist es nicht die Alte, die auf dem Prinzen oben sitzt? Also ich hab Dark Souls 3, ich glaube, auf Englisch plus 12 gespielt. Das müsstet ihr eigentlich wissen. Aber das ist auch schon wieder 5 Jahre her. Jetzt schleichen wir uns da mal vorbei. Leon Wolf, danke dir. Für die Bratzen brauchst du einen Handpanzer. Ja, die sind Handpanzer. So ein Facehugger-Handpanzer. Oh, oh, oh. Facehugger-Handpanzer. Dankeschön. Der Eder von daheim, leck mich am Arsch, Birger is, wie's heißt, echt schon wieder 2 Jahre her, mein Abo-Symbol sagt das. Schöne Grüße, oh, leck. Der Eder von daheim, vergelt's Gott, Alter, 10 ist zu viel, du weißt das. Zum Rest sag ich gar nichts mehr. Und Dankeschön. Und ja, es ist ziemlich genau zwei, gehen wir jetzt da vorbei. Die DLCs, es ist aus dem DLC, den hab ich nur einmal durchgespielt. Zumindest hab ich beide nur einmal durchgespielt, sag ich dir, was ist, weiß ich nicht mehr. Es gibt ja zwei DLCs. Aber The Ringed City war so beinhart schwierig. Warte mal. Ah, wir müssen da was. Wir müssen da was aufwerfen auf den Schalter. Den Affenkopf da hinten werfen wir auf. Schleiche, schleiche. Gehen wir schon hier. Jetzt geht uns das Bett ein. Jetzt pass auf. Da sieht er uns wer. Sieht er uns da? Ah, das Risiko gehn mer jetzt net ei. Jetzt warten mer nochmal, bis er nochmal zurückgeht. Dark Souls war ein geiles Spiel. Also das Dreier war unfassbar geil. Die DLCs waren, ich erinnere mich noch, in die DLCs weiß ich einfach nimmer viel. Weil ich's halt nur wirklich einmal durchgespielt hab und das war's dann, aber das Hauptspiel hab ich, glaub ich, auf NG 12 gespielt. Das weiß ich eigentlich, glaub ich, immer noch auswendig, größtenteils. Und in die DLCs, das war, da hat's, ich glaub, im zweiten, da hat's so ein komisches Viech gegeben mit so, wie wirft man gleich wieder? Gleich unterm Bett verstecken. So ein Viech gegeben mit so Freddy-Krueger-Krallen, so ein schwarzes Viech irgendwie, Alter, das war so bitterböse schwer. Und das war ein normaler Mob, das war kein Boss. Und der letzte Boss von The Ringed City, glaub ich. Die mit drei Phasen, die Tussi mit der Sens. Alter! Alter, die fickt die anders. Bewegung, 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 Bewegung. Net laufen. Ah, okay. Gehn mer auf. Spiderschwein, Spiderschwein. Wo haben wir jetzt? Was ist denn da jetzt? Ja, super. Ach, er ist da aufgekommen! Alter, was für ein dermaßener Schlaganfall hab ich denn jetzt gehabt? Ich hab gemeint, ich steuer die ganze Zeit dem gelben Viech nach, hey. Und es hat jetzt so gut gepasst, deswegen hab ich gemeint, ja, ja, wird schon passen. Alter. Kompletter. Brr. Der Tim Star schreibt: Wie findest den Teil? Meinst du jetzt die Little Nightmares, das den Psychiatrie-Teil? Ich find eigentlich das ganze Spiel bis jetzt sehr gleichmäßig gut. Es gibt ein paar so Try-and-Error-Passagen, find ich. Vor allem, bis du außerfindest, wie du das mit die Händ machst, also wie du die Händ erschlagst dann. Und die haben teilweise ein bissel kacke gemacht. Einfach, ja, aber mei, das ist nicht schlimm. Die Pinocchios haben genauso eine seltsame Mechanik gehabt, dass die so komisch gestoppt sind, außer Reichweiten, und das hat sich einfach komisch angefühlt irgendwie. Und das macht's halt dann einfach unnötig schwer. Also, unfair mag ich nicht sagen, weil unfair war's jetzt nicht, weil sonst hätt ma 180 Tries braucht. Aber das schaut mir an, als müsst ma's außerziehen. Ich weiß nicht, ob ich da reinspringen mag. Was haben wir jetzt da? Was? Nee! Ach so, ja, okay. Also ich glaub, wir haben da auch nicht in einer Psychiatrie, sondern eher in einem Krematorium. Bin mir nicht so sicher. Der Gigelberger schreibt: Servus Meister, ich wünsch einen schönen Stream. Ich schau mir die ganze Gaudi an hinten noch an. Das tust du ihm, Herr Gigelberger, vergeht's gut. Viel Spaß damit, ich hoff, es taugt was. Wenn's nix taugt, dann ist nix Gescheites. Was tun wir jetzt da wieder? Da irgendwelche Leichen außergreien, oder? Oh, außer, hier liegen lauter so Gedärm umeinander. Gedärm! Hier liegt Gedärm! Let me have a look. Let me have. Kann man da aufgraben? Aufgraben, mag ich. Aufgraben! Na, Mann, ich muss mir den Eimer außerziehen. Ah, warte mal, vielleicht kann man den Eimer außerziehen? Nein. Jetzt warte mal. Kann man da aufspringen? Nein. Aber da kann man sicher außerziehen. Ja, I see what you did there. Den schlimmen Teil hast du ja wegen den Sicherungsbug eh nicht machen müssen. Aber das haben wir letztes Mal am Ende schon festgestellt, gell, dass da oben zwei Sicherungen liegen, da wo vorher einfach keine gelegen ist. Oh, jetzt sind wir auf der Schlachtbank. Ein bissel in die Gedärme umeinander springen. Passt, passt, passt. Wow. Nice. Jetzt pass mal auf, Alter. Muss ich da anlaufen gehen, oder wie seh ich das? Nein, nicht! Träges Movement, wie ich es liebe, Alter. Wie ich es liebe. Spring! Und jetzt ums Eck! Und los geht's! Easy, Alter, easy! First try, bitch! Oh, Schlüssel schon gefunden. Schau mal, schau mal. Easy, Alter, easy. Hä? Mei, nimm halt den Schlüssel. Wehe, du fallst jetzt abbi, ich hau dir deinen nackerten Kinderarsch. So. Hugo Zenz. Hugo Zenz, hol mich zurück! Einen Athleten. Komm, zieh mich wieder zurück aus. Musst die Türe aufmachen für den Hugo? Herr Blanke? Nope, ich glaub nicht. Der zieht uns da schon durch. Jetzt haben wir den Schlüssel und können wir das Geschloss da aufmachen. Jetzt pass Obacht. Jetzt pass ich mal Obacht. Machst jetzt einmal das Geschloss auf. So, haben wir schon wieder eine kleine Etappe weiter. Easy peasy lemon squeezy. Okay. Ab in die nächste Leichenkammer, weil sind wir ja bloß irgendwelche kleinen zusammengestrahlten Kinder. Was soll da schon fein? Schaut mir auf alle Fälle so, als könnt mer da aufgraben. Oh, grabe mer auf da. Oh, grabe, oh, Free Climbing Level 9000. Das sind Müller-Brüder, oder wie haben die geheißen? Wie haben die Milchschnittenbrüder geheißen? Die zwei Kletterer, das sollt ich eigentlich wissen, aber weiß nicht, was das ist. Haben die Müller geheißen? Ich weiß nicht. Huber-Brüder! Na, Huber-Brüder haben sie einfach geheißen, oder? Die Huber-Buben! Grübige Teufel und krasse Teufel, was die abziehen. Ja, grab ich nicht ein ins Loch jetzt! Klitschkos. Blainies. Blainies, Blat. Was sind Blainies eigentlich? Ich weiß bis heute nicht. Ich weiß bis heute nicht, was Blainies sind. Oh, was haben wir da? Das steht so auffällig aufeinander, das nehmen wir gleich einmal mit. Alter, da sitzt der Fettsack schon wieder an der Decke. Da sollst du mir abhauen. Ja, du schaust nicht aus, als so jetzt der T. Da hinten oben drin ist die Sicherung. Wie soll denn das hinhauen? Was tut er denn noch grad? Blinis sind kleine russische Pfannkuchen, die gerne zu Kaviar gereicht werden. Gereicht werden? Ein Herbert, schau da oben. Gereicht werden, der Feine. Hugo Zenz! Ich hab mich da versteckt, du kannst mir nichts tun. Ja, okay, der Fettsack kann die scheiß beschissene scheiß Tischscheiße wieder wegmachen. Aber wie zur Hölle, wie zur Hölle komm ich da hinten rein? Rudi, bist du pumpvoll? Wie soll denn das laufen? Na, na! Na, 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 na! Na, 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 na! Friss einmal einen Salat, du. Check jetzt aber auch nicht ganz, wo er mich gesehen hat. Der braucht doch ewig, bis er das Ding da auflegt. Jetzt mach ich so. Easy, oder? Ja, Hugo Zenz, du musst dich schon auch verstecken, aber die seht er offensichtlich nicht. Du bist insgeheim transparent. Ich weiß nicht, wie man da rein. Da. Jetzt schiebt mich wie. Ach so, sie schubst, deswegen hat mich vorher da hinten geschoben. Weil's mir ein Rohrleitern, das sag ich immer wieder. Ich weiß nicht, was das sowieso ist. Was ist denn das wieder? Mag ich's wissen? Was ist das? Da ist auf alle Fälle ein Schalter da links. Ich weiß nicht, wie wir da hinkommen sollen, aber das werden wir gleich sehen. Okay, erst mal aufkraxeln. Erst mal kraxeln! Ah, da werden wir wahrscheinlich da irgendwo durch so ein Loch durchfallen müssen. Step, step, step. Wahrscheinlich. Ja, da wahrscheinlich. Machen wir so. Schalten ab! Schalten ihn ab, damit er Ruhe ist. aus, das ist mein Zeitfenster, wo ich da hinten die Sicherung holen kann. Ja? Wie lang wer ich dort sein dann? Ja, spring auf, du Trottel! Schneller! Na, net do, net hinlegen! Mei, nimm's! Nimm's halt bitte! Mei, na, net backen jetzt do, net! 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 Okay, komm, spiel, please don't. Net! Mei, net! Ja, jetzt is halt hin. Ja, aber nimm's ihm halt! Wieso passieren immer mir das? Ja, ja, voll, voll. Pro Gamer, bitch! Lauf! Schleich! Tu irgendwas! Was weiß ich! Aber lauf! Ja, da kann man sich net ducken, oder was? Ja, doch, kann man schon. Ha! Pro Gamer! Brr. Lauf, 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 lauf! Ich muss hier laufen, verstecken, ich weiß nicht. Da kommt er doch niemals durch. Okay, okay. Ja, Entschuldigung, hab ich net kommen sehen. Lauf! Hurensohn! Hurensohn, lauf, ja! Lauf! Lauf, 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 lauf! Rutsch durch! Nein, nein, nein! Und jump! Pro Gamer Move, doch kein Pro Gamer Move! Ja, wie soll denn das gehen, bitte? Wie soll ich denn da durchkommen? Kannst du mir das erklären? Das Scheißregal ist 8 Kilometer lang. Oh, das wird jetzt ekelhaft. Komm, komm, komm. Laufen, laufen, ja. Da rutscht man. Ja, wieder net rutscht! Was tust du? Mich verfolgen oder dir einen schleudern, du? Friss mir ja zwei weniger Happy Meals, du. Oh, puh, das muss fein schnell gehen. Das muss absolut, absolut flüssig, ohne einen Hängerbleiber da durchlaufen. Jabba der Hutte ist mir auf den Fersen, Kinder. Jabba der Hutte. Lauf! Net ducken, lauf! Nein. Ja, ich geh freiwillig. Ich geh freiwillig. Trollt, Fettsack, trollt, hab ich die Ehre. Ich lauf einfach nach links. Ha! Die Mami ist so dumm, die lauft bei Super Mario nach links. Hab ich die Ehre. Hab ich die Ehre. Hab ich die Ehre. Du kriegst mich net, du kriegst mich net. Hau. Ha, du kriegst mich net. Lol, ich hab mich duckt. Lol. Lol. Best game ever. So, jetzt nochmal. Hugo, jetzt komm mal. Ja, wehe, der Controller bleibt jetzt hängen. Na, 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 na! Sta cazzo! Sciatrullo! Faccaio! So ist das so. Lauf! Da lang! Da net drauf! Lauf! Nein, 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 look at me! Nein, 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 nein! Fettsack! Rutschen! Alter, jetzt haben wir für den Vorsprung rausgearbeitet. Nein, doch nicht. Schon wieder schräg gelaufen. Warte mal. Ich sollt weniger trollen, ne? Ich sollt. So, jetzt streng di mal 4 Sekunden an, Birger. 4 Sekunden, Alter! 4 Sekunden, Alter, du hast schon die Schrägen, die machen mich schon fertig. Jetzt zurück. Ja, wie soll ich denn da durch? Was, da wundert's eich hier, wenn mei Bloppschutz da angekratzt is von oben bis unten. Was is das für e Frage, Alter? Jetzt geht er schon wieder net. Was is dein Problem? Controller! What is the problem, Brad? Ich kann so nicht arbeiten. Arbeiten. Bläh. Einmal probier ich's jetzt noch und dann probier ich's nochmal mit der Taktik. Erst ein bissel warten, bis er kommt. Und dann. Wieso? Er tut mir leid, schneller lauft er nicht. Tut mir leid, aber schneller lauft er nicht, der Spidel Channel. Oh, das wird jetzt ekelhaft lang. Das wird jetzt ekelhaft lang, weil da, das ist schon wieder, was ist das schon wieder? Da. Mei, nimm das Ding, weil jetzt klangt's mir dann gleich. Ja, Zinz, vielleicht schaust du mal 4 Sekunden früher. Ich weiß auch nicht. Nein, dann bleib da. Ach, bitte. Oh Gott, ist das behindert. Warum stoppt er bei mir immer und er rutscht einfach so rein? Ja. Ja, komm, also komm, Alter, was zur Hölle? Jetzt kannst du an dei Fotzen halten, wie sollst du da durchlaufen? Und das fette Stück Scheiße offensichtlich an Usain gefressen hat. So, danach muss ich mal ganz kurz, ganz kurz. Ein Statement zu dem Controller abgeben. Was? Was ist los mit dir? So. First try it. Hey, der Pfeffer, ich weiß nicht, was das schon wieder soll. Hab 3. Gumorgen hab ich's auch wieder geschafft, dass ich dir zuschaue. Schöner Gruß vom Pfeffer. Hey, Pfeffer 35, es sind zwei, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Stop it. Merci. Ich weiß auch nicht, was ich sonst sagen soll. Ha? Ich weiß auch nicht, was ich sonst sagen soll. Herr Pfeffer, vielen herzlichen Dank. 35 sind way too much und du weißt es. Da ich den Namen das erste Mal in Verbindung mit so einem Betrag lese, muss ich die Standpauke halten. Stop it. Danke dir. Mister VGS, Tobias, ich hab dich übersehen, merci für den Zwickel. Michaela, Frau Gerstner, merci dir. Christi Birger, liebe Grüße von der ganzen Familie Gerstner, Sponner, Skal. Lasst es euch schmecken, Prost. Herr Kreuzband, Vitali, weißt du noch, damals? Beste Werbung im Leben, Alter. Wer war das? Kreuzband, merci dir. YGS sagt, Alter, die Lache von das, ja, gut, die hab ich schon vorgelesen. So, der soll noch ein wenig brennen. Und dein Albtraum 35 ist zu viel. Kappa, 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 das sparen wir uns gleich wieder. Weil der Pfeffer war da offensichtlich noch nicht da, das ignorieren wir einfach weg. Okay? So. So, jetzt kommt was. Jetzt pass auf. Das, wenn ich nämlich jetzt vorher gesagt hätte, jetzt geheißen, hier, Ausrede. Das da ist der neue Xbox-Controller. Und das war beim alten nicht so. Das hat zwar, zuerst war ich ziemlich begeistert von den Steuerknüppeln mit der Gummierung oben, aber du hast ganz, ganz, also ich hab keine schwitzigen Hände, ja, also es ist nicht so, als hätte ich so gemacht. Skill. Aber sie sind halt einfach nur mal leicht feucht und dann ist das Ding rutschig ohne Ende. Ohne Ende. Totalausfall. Ich druck in eine Richtung, möcht Richtung wechseln und rutsch einfach ab. Wenn ich kurz abrutsch, dann bleibt das Arschloch im Spiel stehen und der Fettsack frisst mich. Du musst den Xbox-Dongle dazu kaufen. Was ist das? Übrigens, den Fettsack lassen wir noch eine gute 30 Sekunden grillen. Ist das ein Deal? Weil der holt mir jetzt bald meinen letzten, weiß ich nicht. Leute, Dankeschön. Spielsound fast ein wenig laut. Machen wir minus 4,4. Bisschen leiser. Ist das in Ordnung? Ja. Ich würd schon sagen. So! Da kann er Liedl da drin, der fette, der fette, der fette, der fette, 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 fette. So. Hugo, Hugo, 10 herkommen jetzt. Weiter geht's. Ab in Kapitel 4, bitte. Los. Na, Alter. Alter, was ist denn heute los? Was? Brudi. Erstens, küss dei Bandscheibe. Ist ja eh klar. Zweitens, grad, weil du grad gesagt hast, das ist zu viel, gehört's dir erst so richtig in die ins Maurerdekolleté eingeführt, bitte. Danke. Na, Schmarrn, ich feier dei Zeig einfach unnormal und darf ich schon ein bissel beitragen, dass du mit deinem Zeig so weitermachst wie jetzt. Ja, Herr Pfeffer, aber 70 Euro ist einfach zu viel. Also brauchen wir nicht diskutieren, ist einfach zu viel. Und alle anderen sind auch zu viel. Mit gewissen Beträgen. Ich mag jetzt da keinen anschauen. Ich weiß ja gar nicht, wen ich so genau anschauen soll. Von dem ganzen, dem Sauhaufen da. Herr Pfeffer, merci. To your heart. Fühl dich geküsst auf die Bandscheibe. Such dir eine aus. Merci, Alter. So. Kann man's jetzt für heut bleiben lassen? Das war voll super. Was ist jetzt los mit dir, Hugo? Schieb mir uff, kimm. Hopp, hopp. Oh, oi, oi, nicht einmal flüstern. Uff schieben. Uff. Ja? Shove me up. Ja, nein, sag's nicht. Muss jetzt da hängen bleiben, bis der Aufzug kommt. Der Hugo Zenz, 6. Ist mir wurscht. Hugo Zenz heißt er. Hugo Zenz im gelben. Der gelbe Ring hat er, der ist aber auch gut. So, jetzt kann ich mein Ploppschutz gleich wieder nagelneu lackieren, weil er schon wieder so zugerotzt ist, dass du einen Vogel kriegst. Ich muss mich halt so viel aufregen. Ich muss mich halt so viel aufregen und das ist halt einfach nicht gut. Also keine Ahnung, tut mir wirklich leid, Mister Microsoft, aber so hundertprozentig begeistert bin ich nicht von dem Controller mit diesem gummierten Scheißdreck da drauf, ganz ehrlich. Da können wir uns ja mal im Discord unterhalten, näher, was da für Alternativen. Kann man die Dinger austauschen? Also die Knüppels? Kann man die Knüppels da oben oder da was drüber da oder so? Weil das is schon, da rutscht halt schon krass ab. Das is schon lästig, um ehrlich zu sein. Am Anfang hab ich mir noch gedacht so, oh, geriffelt ein bissel und gummiert und oh, geil. Aber sobald du da Zeitl spielst, dann rutscht halt da umeinander. Keine Ahnung, und das nervt anders. Der Jan, dann reg dich halt net so auf. Als war den ersten Tag da. So, da hinten is ein Cola-Automat. Hau mir einen Dr Pepper um, ja, leck. Oh, leck, weißt du, was ich jetzt haben werde? Fucking Dr Pepper da jetzt. Spiel zu laut, jetzt schreiben's mir zu viel Leut. Ja, da machen wir auf minus 6,3. Achtung. Besser? Ja, wir brauchen auf alle Fälle andere Nippel. Nippelcover kenn ich anders. Die geilen Polsterl, die wo so drüber hängen, so, die aus unerklärlichen Gründen nie in dieselbe Richtung sich drehen, sondern sich immer auseinander oder zusammendrehen. Warum ist das so? Haben wir bitte die Physiker da, die dem Ganzen auf den Grund gehen können, warum sich die Dinger, ja, wenn Stripper-Zähns da steht, so, dass sich die nie in eine Richtung drehen, sondern immer so. Ich weiß nicht, was das soll. Ah, damn you, Physics, damn you! Was ist jetzt wieder? Geht jetzt der Controller wieder nicht? Was ist jetzt? Hallo, Mister Controller. Controller wieder weg. Also so hundertprozentig begeistert bin ich da nicht, gell? Nein, hundertprozentig begeistert bin ich da nicht. Da brauchen wir gar nicht über nachdiskutieren. Ich weiß nicht, was das soll. Microsoft, da bin ich wirklich enttäuscht. Scheißdreck, meine, kostet 60. Jetzt ist er wieder weg, oder was? Weißt, die Bluetooth-Verbindung ist genau einen halben Meter lang. Der Bluetooth-Dongle ist da einen halben Meter hinter dem PC. Und dann geht er mal und dann geht er mal nicht. Und ich check nicht, was das wieder soll. Batterie ist nagelneu, die ist auf 100%, Alter. Geht schon wieder! Geht eben schon wieder. Alter, was war denn der Biergestream, wenn alles geht? Was war denn der Biergestream, wenn alles geht, Alter? Mach die Tür auf, weiter geht's. Jetzt geht's ab ins, oh, das schaut nach Kapitel 4 aus. Hammer aus aus der Drecksbude. So, währenddessen schauen wir mal. Wandinger, schöne Grüß aus Mettenheim. Grüß mal an Einser, hast du ihn vergessen mit der Mitgliedschaft? Herr Einser, das tut mir unfassbar leid, ich hab's nicht gesehen. Ich hab's nicht gesehen, ich war wahrscheinlich mit dem Fettsack beschäftigt. Einser, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft, Bussi auf die Nussi, welcome to the squad, Alter. Seitsching, es gibt Thumbstick-Aufsätze, die es sogar in verschiedenen Höhen gibt, dass dein Daumen nicht so abbiegen musst. Gibt's online um 5 bis 10 Euro, muss man mal anschauen. Mir geht's ja gar nicht so darum, dass ich meinen Daumen nicht so abbiegen muss und so, sondern eigentlich. Alter, was war denn das? Der kam aus dem Nichts. Is suddenly an alt Herrrotzer appeared. Kann da Pokémon sein? Herr Rehm, vergelt's Gott für den Fünfer. Musst halt ein Schleifpapier draufpappen, wenn's immer abrutscht. So blöd ist das gar nicht. Dankeschön, Leute. Gesundheit, vergelt's Gott. Vergelt's Gott. Vergelt's Gott. Ich weiß nicht, wo wir hin müssen. Jetzt laufen wir einfach mal weiter, damit wir mal ein paar Meter machen. Machen wir einmal ein paar Meter, verstehen Sie? Hat's mich eigentlich jemals in einem Stream? Hat's mich jemals in einem Stream gerissen? Weiß ich nicht. Ich check grad nicht so ganz, wo wir hin müssen. Aber da ist schon wieder so ein Müllcontainer oder was auch immer das da ist. Wir laufen einfach mal da her. So, liegt wieder mal ein Schuh, den nehmen wir sicherheitshalber mal mit, damit nichts passiert. Nein, schmeiß mal weg. Einen guten. Danke. Jetzt bin ich gespannt. Was? Ab in den Chat, Leute. Erst einmal Press F für den Fettsack, den wir sauber angezähnt haben. Zweitens, was kommt, wer's weiß, nix schreiben, aber Vermutungen, wo kommen wir jetzt hin? Was ist noch so typisch Horror, also so typisch Horrorspielmäßig? Wir waren jetzt im Krematorium, wir waren in der Schule, wir waren, fuck, wo waren wir im ersten? Da hinten ist ein Toter runtergefallen. Ja, Kinderzimmer hört sich gut an. Kinderzimmer hört sich eigentlich. Nein, im Kinderzimmer waren wir schon. Ja, der erste war der Schrotflintenmann, das war mehr so. Schlachthaus, ja, auf Schlachthaus hätte ich ehrlich gesagt auch getippt. Das ist auch noch so was, wo. Ja, Dachboden. Oh, da hängt jemand. Da ist noch eine Hand dran. Boah, leck. What the Wichser? Alter. Oh, du Wichser, Alter, was is des jetzt gewesen? Leck, du Arschloch. Also mit dir hab ich mit viel gerechnet, aber das war jetzt das erste Mal, das war jetzt der erste Jumpscare, glaub ich. Was eigentlich gar net hätt sei sollen, ne? Ah, du Wichs-Arschloch. Oh, Wichs-Wichser. Okay. That ass. Na ja, gut. Eigentlich hätt ich jetzt vermutet. Dass so die Passage, die jetzt grad offensichtlich aa kimmt, die zwischen die Kapitel. Ich weiß net, ob ihr das sehen kennt, aber da steht einer. Da steht einer. Schleichen wir lieber mal, die schauen net nett aus. Wo haben wir eine Räuberleiter, keine Räuberleiter. Ein Wort, das nicht existiert. Kacken, oder? Kacken. Ja, kacken. So. Hugo, du musst aa kommen, ja. Oder vielleicht kommt da so ein, wir haben ja irgendwie auf so einem Zwischenabschnitt da in so Ruinen und einer Stadt oder was auch immer das. Es gehört so. Ja, es gehört zum Spiel. Das war Zero Depth! Absoluter Pro-Gamer. Einfach rumlaufen und nicht springen. Nice! So, jetzt mein ich, da muss ich an den Hagel anni. Hugo Zenz, da spring ich um! Oh, der war close one. Schon wieder Lift fahren. Weil es kommt vielleicht ein ganzer Abschnitt, der jetzt so ist wie da. Also. Ja, wow. Soll mir das jetzt weiterhelfen, oder? Fahren wir wieder runter. Da fahren wir ja wieder. Ich glaub, ich hab's schon gesehen. Hab schon den Loot. Hab schon den Loot. Spring! Hugo! Da war doch ein Loch in der Wand. Da war doch ein Loch in der Wand. Und da ist sogar so Holzbredel. Nein, also Holz. Just STFU. Da links kann man rein, rechts kann man gehen. Da muss man doch irgendwo gehen können. Jetzt weiß ich nicht, weiß ich nicht wo. Ach was, geht der Controller schon wieder nicht? Na, sag, hä? Geht er wieder nicht? Na was? Wieso? Wieso geht der Controller wieder nicht? Ich weiß nicht, Microsoft. Ich weiß nicht, was ihr euch alle denkt. Aber jetzt haben wir nur noch wirklich einen Schritt davon entfernt, dass er mit ungefähr 860,3 km fucking h da in die Wend eifliegt. Haben wir das verstanden? Dankeschön. So, jetzt springen wir links aussi. Links aussigsprungen. Fuck, links kann man nicht. Wieso kann man links nicht aussispringen? So, easy, Alter. Easy, dein Mom is easy. So. Was soll ich machen? Umispringen. Tut ein wenig kraxeln. Ein wenig kraxeln. Ja, und jetzt spring ich wahrscheinlich da außi und bin wieder hin. Na doch nicht. Ah. Das macht mal Sinn. Da komm ich nicht auf. Ich muss mir erst einen Stuhl holen. Na. Herr Pfeffer. Das ist der neue Controller. Der ist 2 Wochen alt! 2 Wochen! Herr Pfeffer, stop it! Herr Pfeffer, merci dir. Bussi aufs Nussi. Jetzt ist aber Ruhe, bitte. I'm serious. Es langt jetzt. Es ist wirklich. Dankeschön. Er ist voll. Du weißt, was ich mein. Ich weiß nicht, was an manchen Tagen. Ab in die Kiste. Seht ihr grad nicht. Ah, eingeschissen ins Kistel. Herr Pfeffer, merci. Und auch an alle anderen natürlich. Herr Riem, musst du halt, also hab ich Gott sei Dank ausnahmsweise mal gelesen. Jetzt pass mal Obacht. Wo müssen wir da hin? Wo müssen wir denn da hin? Da müssen wir auf alle Fälle nicht hin. Kann man da aufmachen? Ja, sechs, da kann man eben aufmachen. Was hilft mir das? Absolutely fucking nothing. Ja, irgendwas muss ich doch da hinschieben können. Die Kisten vielleicht, hä? Na. Irgendwas muss ich doch da hinschieben können, dass ich auf den Schalter für den. Warte mal, da haben wir noch was. Aha! Jetzt gehen wir ihn aufsperren. Hugo Zenz, bin ich schon da. Da bin ich am Start, Alter, da bin ich da. Okay? Pro-Gamer, ab in den Chat. Ah, pures Pro-Gaming vom Feinsten, Alter. Herr Pfeffersepp! Ja gut, wenn er voll ist, ist er voll. Bussi. Merci dir. Merci, merci, merci. 180 Mal merci. Was genau? Jetzt hab ich wieder nicht aufgepasst und weiß nicht, was passiert ist, wie ich den Schalter gedrückt hab. Was ist denn jetzt passiert, wie ich den Schalter gedrückt hab? Sagt mir das einer. Was ist passiert? Was ist? Was ist denn passiert? Nix. Herr Seitschek, wir hätten lang keinen Spendenaufruf mehr gehabt. Ja, ist schon wieder 2, 3 Minuten her. Es passiert was? Gar nichts ist passiert. Ja, aber ja, irgendwas muss ja passiert sein. Jetzt fahren wir mal wieder runter. Ja, schauen wir, ob der kommt, Hugo Zenz rein. Nein, der kommt nicht rein. Ist da jetzt irgendwas anders? Hugo Zenz, kommen Sie mal mit. Kommen Sie mal mit. Können wir da irgendwas machen? Ich mein, da muss ja irgendwo weitergehen. Das gibt's ja nicht. Hugo Zenz, kommst du mal rauf da? Weiß ich nicht. Spring mal einen Lampenschirm rauf oder pff. Nicht? Okay. Kisten rein. Verstecken wir uns in der Kisten drin. Wie schaut's mit der aus? Auch nicht. Huguette. Huguette. Krank ist sie auch noch. Was denn, Corona? Mister White! Einmal ein Lob an Herbert mit seinen Defcounts. Heute ist mir wieder ein Tag, da klirrt der Stift. Ja, das fürcht ich auch. Ich glaub, ich muss ihm auch einen sponsoren. Ja, mal so einen Stift sponsoren. Nein, mein Stift sponsor ich ihm nicht. Ja, Hashtag no homo, aber gleichzeitig full homo. So, jetzt ist die Frage, man kann ja, warum soll man den da herumrufen können? Das heißt für mich, oder der Schalter ist anders, also der neben dem Aufzug. Der ist net anders. Die Frage ist, jetzt drücken wir mal nochmal, schauen wir, was passiert. Na. Birger, du Kacknummer. Was, geh halt dann vorbei? Mein Gott, reg mich nicht auf. Was ist los mit dir? Pro Gamer Move. Nix anderes möcht ich hören. Kreuzband! Alter, mit so einer kinnt Barry zu so einem Pyramid, was? So einem Pyramid Head worren. Bist der Beste. Der Pyramid Head, reden wir von Silent Hill. Oh, das soll ja auch Neis kommen, habt ihr, also, was heißt, das ist ja schon eine Zeitl eigentlich revealed. Da soll ja sogar ein Herr Kojima involviert sein. Da bin ich gespannt, Alter. Das P in Birger steht für Pro Gamer. Der ist gut. Mister Elias Molto Legendary Babeni. Das P in Birger steht für Pro Gamer. So, jetzt pass mal auf. Was kann man da? Also ich mein, wir müssen ihn runterfahren lassen. Nein, müssen wir nicht. Aber warum? Ist rechts noch was? Nein, rechts ist nix mehr. Aber ich seh halt so, ich muss noch einmal runterfahren lassen, dann, also, dann umspringen und dann auffahren. Aber warum soll ich den auffahren lassen? Vielleicht muss ich dann währenddessen, dass er auffahrt, draufspringen, damit wir ganz auffahren. Aber ganz ehrlich, wenn ich den Scheiß da jetzt nochmal machen muss, dann krieg ich einen Vogel. Also ich glaub, also, mein Plan. Also einige drücken. Runnerfahren, rechts ausspringen, wieder aufgraben, dann ist der Lift unten und mir oben. Dann den Hagel drücken, damit er wieder aufkommt und währenddessen er aufkommt, oben auf den Lift aufspringen. Das ist die einzige Rätselmechanik, die ich in diesem Kreis da erkennen kann. Deswegen probieren wir das jetzt einfach, weil's eh nicht hilft. Das heißt, so, ziehen und jetzt komm, bitte spring. Nicht wieder. Warum springt er nicht? Oh, Kruzifix, Alter. Jetzt war er wieder nicht gesprungen. Diese trägen Scheiß-Controls. Da krieg ich einen Vogel. Fix, Alter. Wie war jetzt dies wieder? Herr Meininger! Lösung bei Bedarf, Hebel neben Aufzug und Aufzug betätigen, schnell raus und dann raufspringen. Ja, ja. Das, wie ich gerade erklärt hab. Das war der Plan. Das war der Plan gewesen, aber er springt darüber nicht, wenn er nicht mag. So, das Ding tun wir jetzt halt gleich mal weg. Tu das weg, weil da renn ich bloß wieder rein, bleib hängen und dann stirb ich wieder wie ein Behinderter. So, jetzt schubst du uns auf, Hugo Zenz, und dann ganz schnell reinspringen. Die Frage ist, wann, weil sonst geht's so weit runter. Jetzt halt. Rätsel gelöst, Bitch, bevor wir's überhaupt gelöst haben. Nice. Da ist eine Kiste, ich hab's genau gesehen. Nimm die Kiste, die nehmen wir gleich mal mit. Und da ist ein Loch da hinten, das seht ihr jetzt grad nicht, das ist ja grad hinter mir, ist ein bisschen dumm grad, aber egal. Da gehen wir nach links. Oh, oh, Tunnel. Tunnel! Oh Gott, was haben wir denn da wieder? Hey, du! Magst schmusen, mir war's wurscht! Ja, lieber nicht. Liegt da Kot am Boden? Hashtag Kotboden! Weiter kommentiere ich dieses wahrscheinlich Kinderzimmer nicht. Ab nach rechts. Schneller. Der Code holen? Wir hammer ja noch net emal im nächsten Kapitel angekommen, glaub ich. Oh. Wie viel Kapitel gibt's insgesamt? Das darf jemand spoilern. Also wie weit sin wir? Nähern wir uns dem Ende oder sin wir bei der Hälfte oder keine Ahnung? Oh, schaut nach Kraxeln aus. Moment, hab ich genau entdeckt. Mein Pro-Gamer-Auge hat natürlich sofort entdeckt, dass man da kraxeln kann. 4 von 5. Okay. Na ja, gut, das fühlt sich noch einigermaßen. Kannst du mir wieder mit der Räuberleiter dienen? Ja. So, was wird denn das jetzt wieder für Ja, Entschuldigung, Entschuldigung, Hugo 10, spring nochmal. Komm. Ja, wunderschön. Schön. Schön. Schön, schön. Also, Hugo 10. Wenn ich jetzt spring, fangst mich du. Wieso glaub ich das nicht? Oh, leck, first try, Alter. First try. So, und auf die Leiter. Und auf die Leiter. 1 bis 2 Stunden, glaub ich, mal, wennst schnell bist, eher 2. Soll das heißen? Mit einem Death Counter von 280, eher 3. Naja, heit fertig werden wir wahrscheinlich nicht, aber beim nächsten Mal. Beim nächsten Mal werden wir fertig. Vielleicht machen wir's auch mal am Wochenende fertig, wer weiß das schon. Wer weiß das schon? Ja, da drinnen kann man sich ja auch vergraben. Sag ich doch. Was sag ich denn? Was sag ich denn? Easy peasy lemon squeezen, Alter. Nur rein ins Fenster, oder wie ist das? Ja. Und wo haben wir dann? Das ist aber immer noch kein Kapitel nicht, oder? Naja, wohl zwischenspeichern. Ist das schon ein Kapitel da? Na, ich weiß ja nicht. Na, du. Was ist denn jetzt? Nicht wieder irgendwas auf den Kopf fallen, lass mich. Da ist kein Türknopf dran. Ich hab genau gesehen, aber jetzt ist er weg. Was ist da? You serious? Wir sollten nie wissen, dass das da ist. Was wollen Sie? Okay. Ja, okay. Laufen, Hugo. Ja, sie was so. Oh. Ha! Nix Death Counter, ihr Noobs! Ah, den ziehen wir aber gleich mal wieder ab. Den 32. ziehen wir gleich einmal wieder ab. Damit das klar ist. Fürs Protokoll. Das gehört so. Na, Hugo Zehns! Hugo Zehns! Hugo Zehns! Hand halten. Oh. Hugo Zehns. Ich zieh dich raus. Ich streng mich an. Ja! Was ist jetzt? Wird schon wieder geschmust oder mag der Controller schon wieder nimmer, oder was ist denn jetzt wieder? Zwischensequenz oder was? Kann grad nix tun. Liegt aber, glaub ich, diesmal nicht am Controller. Jetzt kann ich wieder was tun. Ah, Hugo Zehns, ist wieder Zeit für eine Räuberleiter. Hilft ihm nix. Hopp. Nice. Da waren wir eben doch auch schon mal. Ente, Ente, Ente. Ente, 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 Ente. Zug, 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 ich mag Züge. Bam. Was is denn das wieder für ein verstörendes Kinderzimmer da? Wo hammer mir da eigentlich? Um was geht's denn eigentlich? Ich mein, jetzt spielen wir, seit wann spielen wir eigentlich? Seit 5 Stunden oder so. Und ich hab keinen Stecker Ahnung, um was das geht. Außer um irgendwelche Fernsehkastel. Du, Blutgrätsche angesetzt schon. Da hab ich die Blutgrätsche angesetzt. Rot kann schimmeln und was kann der Birger? Richtig, absolut gar nichts. Scheiße. Scheiße. Scheiße gelaufen. Da die so. Ja, was is jetzt da? Ach so. Das is mir noch ein bissel suspekt, was man da tun muss. Das weiß der Teufel, was man da tun muss. Den Weg da irgendwie grad hinkriegen, aber das größte Gameplay-Erlebnis meines Lebens ist der Teil jetzt nicht, aber das ist ja wurscht. Aber das ist eine schöne Zwischensequenz da, das dauert halt ewig, da kann man ein bissel umeinander rauchen, das ist gut. Das ist gut für mich. Vor allem für mich und meine zusammengerauchte Lunge. Geht nicht schnell. Springen. Zeitlupenspring. Türklinken, wieder mal. Das ist aber, ich weiß nicht, das symbolisiert so ein bissel den Übergang ins nächste Kapitel. Oh, jetzt haben wir einen Puff, jetzt ist es soweit. Slenderman, is that you? Was kommt denn jetzt? Das ist der, der auf den Bettel da umeinander hängt. Oh, da hab ich jetzt gar keinen Bock. Lauf. Well. I need help. Help! Nein, nein, nein. Ja, wenn ich Depp wieder gegen die Wand laufe, was soll ich machen? Was soll ich machen? Der GZ-Eintreiber. Ja. Oh Gott! Sprint! Sprint! Wirf ihm einen Zug auf den Kopf! Und was soll man jetzt da drin? Ich versteck mich unterm Bett. Hugo, da ist das Bett lieber. Oh, jetzt frisst er einen Hugo. Ich sag, dass er einen Hugo frisst. Hugo! Hugo, nein! Ah, okay. Der holt Kinder. Hugo, so geht. Da, an der Wand hängt das Bettel. An der Wand hängt das Bettel von ihm, ich hab's genau gewusst. Hugo. Press F. Hugo Depf 1. Hugo Depf, der Hugo braucht kein Depf. Der Hugo darf kein Depf haben. Press F für Hugo Zins. Ein im Fernsehen, hol mir den Hugo zurück. Hugo! Hugo, ich komm! In dem Anlauf! Hugo. Hugo, warum? Hugo! Lass mich wieder umeinander kraxeln. Ich mag nicht kraxeln ohne Hugo. Ohne Hugo kraxel ich nur halber so gut. Hugo! Was is jetzt da? Du sollst, sag ich doch, ohne Hugo kraxeln geht net. Da machen wir Klimmzüge so. Bissel Training schadt net. So, und jetzt? Mit da uff. Na. Ah ja, glaub ich, hab schon was entdeckt. Glaub ich, hab was entdeckt. Ja. Hab ich doch nix entdeckt. Was tust denn? Wo is denn jetzt wieder hin? Weiß ich. Okay. Sprinten. Dann kann man sich net einhalten. Ah, da kann man einfach da uffgraben wahrscheinlich. Jawohl. Haben wir ja schon mal gehabt. Ja? Haben wir alles schon mal gehabt. Haben wir alles schon mal gehabt. Er hat wirklich so einen schönen. Soll ich jetzt da nochmal zu dem Fernseher hingehen? Soll ich das machen, oder? Was genau passiert da? Ach, ich muss im Fernseher. Teleport! Oh, Teleport-Rätsel. Hab's schon durchgeschaut. Hab ich schon durchgeschaut, deren Se net abbe. Deren Se net abbe, hab ich schon durchgeschaut. Du sollst kurbeln, du Trottel. Kurbel der Mann. Alter. Neues Wort zum Schleudern. Kurbel mer sofort an, sonst, ich geh mir jetzt an Kurbeln, Alter. Ja, ja, ja. So. Jetzt spring halt auf die Türklinke auf, du. Du alter Kurbler, du. Und schon kurbel ich dir eins. Und schon hat sich's ausgekurbelt. So, hier Teleporter kurbeln. Rennen. Haben wir schon durch, ja. Ja, ich sag schon. Kommt da eine neue Spielmechanik dazu. So, hier Teleport. Bissel balancieren, oder? Bissel balancieren, oder? Kriegen wir schon hin. Kriegen wir schon hin. Ah, kriegen wir im Schnelldurchgang. Kriegen wir hin. Das Einzige, was ich aber gar nicht haben kann, ist, wenn er ewig braucht zum Schnelllaufen ansetzen und dann nicht springt, wann ich mir das, wie ich mir das halt denk. Manchmal denk ich mir aber halt auch selber, Alter, Birger, du geistig behinderter Vollidiot. Du bist einfach zu blöd zum Knopfdrücken, das ist unglaublich. Das ist unglaublich, Alter! So, dann müssen wir schwingen! Ja, schwing! Bam! So, alla, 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 schwing dei Ding nach Dingelfing. Schwing! Kraxeln, schwing! Kraxeln, schwing, kurbeln! Nice! Und schon kraxelt die da einen. Herr Kreuzbund, mir ist wieder nicht. Man weckt nicht einfach so einen Slenderman auf, wenn man ihn in Ruhe lassen will. Ja, das stimmt. Das stimmt, es war auch dumm. Es war auch massiv dumm. Okay, wir merken uns, dass da ein Fernseher ist. Da können wir uns mit Sicherheit hin teleportieren. Teleport, Bitch! Nein, nicht springen! Alter, was? Close one. Fernbedienung! Das Fernsehkastel hat noch nie geschaut. Schalt der mal ein. Ja, wie der gleich abgeht. Und jetzt? Ah, jetzt versetzt sich die Kamera, damit jetzt der letzte Depp gespannt, dass man sich jetzt da teleportieren kann. Und eingeschlüpft. Nice. Nice. Easy. So, da ist wieder was zum Teleportieren. Die Frage ist. Die Frage ist, kann ich da umspringen? Ja. Gute Musik. Gemütlich. Na, kannst laufen lassen beim Programmieren oder so. Gefällt mir. Weiter geht's. Da is ein Stuhl. Wo hammer jetzt? An der Also, wie sitz ich eigentlich da? Ich sitz die ganze Zeit so da, als wär ich der Ultra-Krüppel, Alter. Hätt ich jetzt die Fernbedienung mitnehmen sollen, oder? Ach so. Wir haben jetzt eine Fernbedienung dabei, anstatt einer, weißt du schon? Anstatt halt der Taschenlampe halt, du Trottel! Geht's jetzt? Mann, das Loch ist da mit Sicherheit nicht so gaudi. Ha? Nur den Fernseher einschalten. Ist nur noch die Frage, was für einen Fernseher, dass wir ausschalten können. Was genau bringt mir das, was ich da tue? Verstehe ich noch nicht ganz. Was? Haben wir jetzt gefunden? Setze gesammelte Hüte im Pausenmenü auf! Hüte, Alter. Hüte! Ah! Boah, mir sehen mir gleich sein Gesicht, glaub ich. Schee? Mir sehen mir gleich, wie er ausschaut. Also richtig sehen tun mer's nicht. Kann ich von da jetzt eigentlich ausschalten? Nein. Alter, bester Hut ever! Das war quasi bloß so ein verstecktes Etwas. Der 1QDE schreibt, Düten ist besser. Ich sag das ganz ehrlich. Düten ist besser. Düten, Alter! Hashtag Düten! Düten, Dutten, such's dir aus! Der Grat ist schmal zwischen Düten und Dutten. Herr Kreuzmann, jetzt kommt der Alte aus dem Brunnen und sagt, dass du das Spiel nicht überlebst, wenn du nach 3 Tagen nicht durchspielst. So, die Frage ist jetzt, was ich da eigentlich tue. Merci, Mister Kreuzbart. Kommen wir da dran vorbei? Nein. Wir kommen halt da wieder raus, das war mir schon klar, aber was hilft mir das jetzt weiter im Leben? Hilft mir das irgendwas weiter im Leben? Verstehe die Frage nicht. Geht's da weiter? Nein. Mal nochmal da umgehen. Hab einen Verdacht. Das war's nicht. Das Ding schaut mir so verdächtig an, als könnt mer's rollen. Ah, genau. Das hab ich mir doch gedacht, ne? Das hab ich mir doch schon so gedacht, mein Jung. Na, nicht dran. Nicht dran, Birger. Stell's einfach grad hin. Stell's einfach grad hin, damit du umspringen kannst, du Idiot. So. Machen wir, schieben wir's noch ein bisschen an die Wand hin, damit wir uns nicht wieder vertun können. Ein bisschen zurück aus. Geht nicht mehr. Sitzt schon fest, sitzt schon fest. Ja, hab's schon gecheckt. Hab's eben schon gecheckt. Jetzt pass auf. They see me rolling, they hating. Spring um. Hey, ich bin jetzt dreimal da drüber gesprungen, ohne dass sie mich sehen nicht. Wenn das nicht einmal ein Friedensnobelpreis wert ist, dann weiß ich's auch nicht. Mag ich behaupten. Aber ich behaupte aber auch gern viel, wenn der Tag lang ist. So, also, wacht. Easy. Easy. Easy, Bruder. Easy. So, aus jetzt da. Wo haben wir da in der Poststation? Oder was ist denn das? Da, geil, wie bei den Goonies. Nein, nicht wie bei den Goonies, wie bei Kevin allein zu Haus. Mit dem Kleiderbügel rutscht man aus. Ja, das kommt jetzt wieder. Gott, das hab ich Was hat denn die für en Schädel, Alter? Wie viel mol Flaschen Wodka auf? Tu mol die Flaschen Wodka, wirf sie auf. Wirf sie auf, auf den Arsch! Mag's net. Gut, dann halt net. Was passiert, wenn ma das ausschalten? Alter, was ist das? Die hat en Fut im Gesicht! Strike. Alles klar, hab ich die. Alter! Die hat mich einfach mit ihrer Fut in der Fotzen weggeschrien. Ja, okay, aber das lenkt, also der Fernseher lenkt sie ab. Verstehe. Verstehe, verstehe, verstehe. Kann ich da in den Ofen rein? Ah ja, Ofen, okay. Na gut, gehen wir mal weiter, weil irgendwie. Okay, wir müssen irgendwie da raus, mein ich, ne? Okay. Die Frage ist, was bringt mir das? Die Frage ist, haben wir den Fernseher da draußen eingeschaltet, okay? Ja, was ist wieder? Herr Meininger, vergiss nicht den Zwickel! So schau ich auch immer in deine Streams, grüß euch. Die Streams sind so schlecht und langweilig, da kriegst du e Fut im Gesicht. Verstehe, kann ich nachvollziehen. Irgendwie muss man doch da. Ich mein, ich muss mich da aussi teleportieren. Die Frage ist ja bloß, wenn ich da jetzt hingehe, dann frisst's mich, oder? Tausendprozentig sogar. Die Frage ist, wie umgeht. Das probieren wir jetzt halt mit ums Kanapee laufen. Warte mal. Eine mit dir! Ha, du alte Schupferbrunzen! Das kommt vom Fernsehschauen, da wächst dir e Fut aus dem Gesicht. Lol. Lol, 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 lol. And the ruffle cup the girls. Ruffle, ruffle, ruffle. Weiter, wir müssen noch ein bissel Meter machen. Leute, wir haben noch 20 Minuten, wir müssen ein bissel Meter machen. Verstehen Sie? Verstehen Sie bitte? Was ist mit dir? Greif wieder auf jetzt, komm. So, da ist der nächste Spacken, der hat wahrscheinlich einen Zipfel im Gesicht. Was tun wir mit dem? Was tun wir mit dem? Man, was hilft mir das jetzt, wenn ich das ausschalte? Ich meine, ich muss wieder um. Also kann ich von da einschalten. Ja, das ist in Ordnung. Der ist einfach runtergefallen. Wahrscheinlich hab ich das Rätsel gelöst, ohne dass ich gewusst hab, dass ich's löse. Ha! Pro Gamer. Der Leo S, ja, sehr schön. Du bist schon in den letzten Leveln an den anderen Hütten vorbeigelaufen. Hütte. Ja, das kommt davon, wenn ich in den Chat lese. Das kommt davon, wenn ich in den Chat lese. Jetzt seid nicht. Fix. Zefix. Scheiß Chat. So, ne? YGS Fox. Frauen werden nicht blind beim Masturbieren, sondern denen passiert das. Ja, genau. Liebe Mädels, ja, weniger kurbeln. So, jetzt schalten wir dahinter ein. Zack, das Böhnchen. Zack, das Böhnchen. Zack, die Bohne. Haben wir schon lange nicht mehr gehört. Zack, die Bohne. Zack, zack, das Bohne. Ja, freilich. So, haben wir auf alle Fälle schon mal den. Ah! Haben wir. Was ist? Haben wir auf alle Fälle schon einmal den ersten politisch korrekten Terminus für how to kurbeln. Das wird gut. Das wird super. Ja, immer kreisförmig, die Damen, ja? Schön kreisförmig. Oder, ja, egal. Ja. So, dann widder oirutschen. E wenig oirutschen. Passt. Hammer schun do. Hammer em schun do. Weiter geht's. Well, Geronimo. Geronimo! Okay. Un eine im Fernsehen. Wisse mer net, wo's uns hinbringt, awwer eine. Hoppala! Fotzen ans Blechdach anghaut. Was is dann jetzt genau passiert? Hä? Ja gut, vielleicht sollt mer do jetzt mol aus'm Finster ausschauen. Ich schubs dich. Nochmal! Ich hab gar net gecheckt, was überhaupt passiert. Oh, Hebel. I'm a simple man. I see a Hebel, I pull the... Oh na. Ich tät so gern unter 50 Depth bleiben. Warum muss dann des Wasser jetzt do elektrisch sei, so? Des aa noch. Echt jetzt? Mol Brill ausreißen. Hoffentlich hab ich mehr Schmalz wie der Hugo Sepp. Hugo Zenz, Entschuldigung. Zenz, Hugo is alles des Gleiche. Ja, so genderneutral. Mir sin alle genderneutral. Ja, Entschuldigung, awwer ich versteh. Jetzt glaab ich, versteh's. Der kummt automatisch einfach, oder? Wenn er do ohne haut. Is des richtig? Okay. Kummst du do jetzt außer, oder? Ja, ja, ich kill en im Wasser. Des, glaab ich, hab ich schun verstanden. Ich weiß bloß net, wie ich den do raustrigger. Okay. Okay, verstanden, verstanden, verstanden. Wenn er jetzt nochmol draufhaut, dann kummt er, oder? Hammer, Hammer, Hammer! Double Kill! So, Arschloch! Okay, hab ich schun verstanden. Ich mein, der tut do in einem Rhythmus do natürlich ohne, bla bla bla. Kurz bevor er des letzte tut, hau ich außer, hab mehr Zeit zum Laufen und zieh außer. Ja, zieh außer, zieh außer, zieh außer. So, und sofort laufen. Los, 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 los. Jawohl! Also, e wenig. Ja, schnell, ich lauf net schneller. Was? Ja, vielleicht doch. Dann lauf doch halt schneller, wenn ich stärker druck. Oh mein Gott, bin ich behindert. Ja, leck mich am Arsch, bin ich ein gnadenloser Vollidiot. Also manchmal. Anders kann ich das net erklären. Hat's gut gemacht und dann Britzel. Wo hammer jetzt wieder, in was für ein Drecksloch? Was soll's da? Ah, das war mir klar. Und jetzt sterben wir wieder behindert. Doch net. Wo hammer jetzt eigentlich? Auf der Müllhalde? Wo hammer mir da eigentlich? Im Fernsehland? Was ist das? Das kann net sein, ja, ich weiß, ich weiß. Was da, das Augen um, ich hab's genau gesehen, was kann man da tun? Hallo, ich hätte gern Post. Bitte ausnahmsweise mal keine Rechnung, das war voll super, ja. Fünf Nase schreibt, wenn der Birger in Strom springt und du daheim schreist: „Net!“ Ja, insgeheim hab ich auch so innerlich „Net“ geschrien, aber es ist net angekommen. Ha? Zero Depth, wir haben heute noch nicht einmal gestorben. Ja, alle, die was anderes behaupten, sind gnadenlose Lügner. Ha? Lügenbolde. Lügenbarone, um nicht zu sagen. Ha? Und ich glaub, der Anführer der Lügenbarone ist der Herbert. Also ich glaub, der Herbert, der lügt. Der, wenn's Mei aufmacht, lügt er. So. Also ich sag, der Hebi ist doch net so Gaudi. Fahren wir mal auf, würde ich sagen. Na, hoi. Hoi, auf. Was kommt denn jetzt, Alter? Ich glaub, das hilft mir nicht weiter. Fährt der wieder runter? Ja. Wir springen jetzt da raus. Da, na, komm. Da werden wir halt rausspringen müssen, nehme ich an, oder? Jetzt muss ich kurz nachdenken. Ja, das hat schon einen Sinn, dass wir mit an so einem Zwischenraum vorbeifahren. Aber das Gitter geht ja automatisch zu. Jetzt fahren wir mal auf und teleportieren wir uns aus und schauen wir, was passiert. Alter, geht halt in den scheiß Fernseher. Das ist mir schon klar, ihr Oberschlaubis. Aber es hat einen Sinn, dass wir mir da, erstens, dass da Löcher in der Wand sind, zweitens, dass wir mir da an einem Zwischenzimmer vorbeifahren und drittens, dass in der Fernseher da drin steht. Verstehen Sie? Ha? Please tell me more about your super krasse, super Backseat Gaming Ideen. Okay? Dankeschön. Teleportiert aus dem Fernseher auf. Pro Gamer! Möchtest wetten, dass ich das Auto brauch? Do hat jemand Zufahrt droppt. Do hat jemand Zufahrt droppt. Stecht's eiern Korken ins Arschloch und lauft's. So, muss ich jetzt do übers Scheißhaus balancieren, seh ich das richtig? Wie gesagt, das P in Birger steht für Pro-Gamer. Wie viel sterben wir da jetzt wieder? 40 Mal behindert. Da steht einer am Fernseh hinten und ich drück auf den Fernseher drauf. Springt umeinander in der Badwann drin. Das is wirklich schön für die, aber geh außer da jetzt. Kruzifix! Fuck, Alter, was? Die Steuerung, Alter. Ich werd deppert, Alter! Was ist denn jetzt los mit dir? Du geistig behindertes Papierdeckel-Trottelkind! Jetzt möcht ich aber auch hoffen. Die Frage ist, wie wir die umbringen. Können wir die irgendwie in das Wasser da einlocken? Ich glaub net, da komm ich nimmer zurück. Mein Gott, spring halt auf, dann, Alter! Was passiert denn, wenn wir das ausschalten? Schalten wir mal aus! Da ist wieder. Alter, was ist mit dir? Woher weißt du, wo ich bin? Dein scheiß Gesichtsfuder! Wie lockt man die da rein? Die Klospülung. Wie lockt man die da rein? Ja, warte mal. Hashtag Britzel. So, ja, okay. Ich hab gemeint, die muss mich sehen. Also, wenn ich das ausschalte von da, dann weiß ja die net, wo ich bin. Ich hab net gewusst, dass die dann kommt, deswegen hab ich den Zusammenhang jetzt net herstellen können. Und jetzt steht da jetzt der Fernseher hin. Was soll das jetzt? Spring mit dem Glasschirm ein, weil's eh schon wurscht ist. Was tut jetzt da? Da haben wir den Stecker. Jetzt warte mal, jetzt kommen wir an den Stecker rein. Der war auch sehr auffällig, so ist es nicht. Hilft nix. Ja, halt das, da haben wir gekommen. Ja, easy, Alter. Easy, Alter, easy! Ein wenig ein Huckerl, ein wenig ein Huckerl, ja, freilich, du nimmst das Fußi, ein Huckerl fürs Fußerl, ein Huckerl fürs Fußerl, ja, freilich. Ja, der Zirschi Fernseh schauen, i hau mer d'Fotzen ans Tischecke und sag: Habedere, ne? Habedere! Du, die Fußfotzen! Habedere! Hammer da? Da geht doch jetzt wieder, also erst einmal da hin. Erste Phase 1, erst einmal immer die Nebensachen da erkunden. Steht ein Einkaufswagel. Komm, brauch, da ist ein Kreisel. Was ist im Kreisel? Das weiß ich nicht. Aber das Einkaufswagel, das brauch ich, das riech ich bis daher. Das riech ich bis daher, das könne mer brauchen, das nemme mer mit. Das nemme mer mit, das ist jetzt meins. Das ist jetzt meins. Das hol mer, das lass mer jetzt da runnerrollen, das wird super. Da steht mit Sicherheit irgend so ein Spacken unten und dann passt das. Nein, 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 geh weg! Geh weg! So, einmal. Runnerfahren. Fahr zu! Los! Rennen! Aha! Wieder was zum Springen, dumm runnerfallen und behindert sein. Easy. Easy. Wie gesagt, nicht, nicht, nicht. Oh, das war knapp. War da jetzt? Ah, da oben sind so Sicherungen drin, glaub ich, die muss man ausschalten. Du, da schalten wir aus, dann kommen wir um. Was haben wir da? Einen Ball. Den schmeißen wir aus dem Fenster. Doch nicht. Ja, dann kommen wir rechts auf. Ich hab schon da geschaut. Ich hab's eben schon da geschaut. Dann schau ich hin. Doch nicht. Was haben wir da wieder? Andi, du schon wieder. So was, was? So was, die schaust nach 24 Stunden. Ja, nach 24 Stunden Frauentausch, da wächst dir das erste Futlapperl im Gesicht. Und nach nochmal 24 Stunden Familien im Brennpunkt, da wächst dir das zweite Futlapperl im Gesicht. Ja, passiert. Kommst nicht aus, kommst nicht aus, steckst nicht drin. So, war's das jetzt, oder geht das wieder an? Ah, das warten wir ab, ob das wieder angeht, weil das blinkt so komisch, dem trau ich nicht. Ah, trau ich ihm nicht. Herr Austrian, die Schutzschalter in dem Spiel sind auch noch gescheit gut. Das sind die besten, Alter. Beste Schutzschalter, die wo man ansteht. So, die Frage ist, was müssen wir jetzt da tun? Ich hab noch da hinten hab ich im Fernsehen. Oh, jetzt hab ich schon wieder, mein Stern schon wieder behindert. Jetzt mein ich, müssen wir das Einkaufswagel da umfahren, hä? Damit wir im Fernsehen einspringen können. Ein im Fernsehen! Der Sound von dem Einkaufswagel hört sich so erschreckend real an. Real. Real, Alter. Jetzt pass auf, der braucht einen Strom. Der braucht einen Strom! Was ist da? Na, kann man nicht. Das heißt, ich muss das Einkaufswagel da so platzieren. Ich glaub, ich hab schon verstanden. Wie dreht man den Dreck? Nimm's. Komm, Bubi. Komm, Bubi. Bubi, nimm. Bubi, nimm. So. Das schaut gut aus. So, aber wie kommen wir jetzt da jemals wieder? Jetzt mir kauf. Da müssen wir jetzt schauen. Also da können wir nicht umspringen, das ist schon mal so sicher was Amen in der Kirche. Die Frage ist, wie man mir Wenn wir jetzt da wieder einschalten, da umkommen. Moment. Moment. Haben wir da noch was zum Umeinander? Klopapier holen. Ein ins Gesicht, das saugt's zusammen. Da war doch noch ein Kabel da hinten oben. Da beim Ding, oder wo geht denn das Kabel hin? Sieht man das? Das ist schon das Kabel, das da oben drüber geht. Probieren wir erst mal was. Ah, da drüben, wenn's soweit ist. Einschalten können wir nicht. Ja, aber wie kommen wir da wieder um? Also entweder findet man ein zweites Einkaufswagerl. Oder der Abfluss da wird gericht. Oder ich weiß schlichtweg einfach net. Aha. Ich hab schon. Wenn man da natürlich was plündern kann, dann ist das was anderes. Jetzt wart einmal. Jetzt warten Sie mal. Jetzt warten Sie mal an, gell? Das schauen wir uns jetzt einfach mal an, ob wir da rumkommen, das finden wir dann schon raus. Okay? Ja, wir werden mindestens noch einmal ganz behindert sterben. Vielleicht auch achtmal noch ganz behindert sterben, aber das ist nicht so schlimm. Nein, nein, nein. Nein. Nein, bitte, bitte, nein. Ja, da kommt mer eh easy hintauf. Was schau ich da eigentlich lang? Was schau ich da eigentlich lang? Wie du blinder Huhu! Was ist los mit dir? Was ist los? Was schau ich da eigentlich so lang? Freilich geht's da hinten an. Das ist ja wohl offensichtlich. Was soll denn der Krampf? Was rennen die da 100-mal hinten umeinander? Keine Ahnung. So, auf wieder, hammer gleich. Hammer gleich. Hammer gleich. Net runnerspringen, nein. No, Señor, no. So, easy, easy going. Einkaufswagen runnergerollt. Los geht's. Jetzt fahr halt einmal das Wagel gescheit irgendwo hin, Bub. Dir ist auch nimmer zum Helfen, wenn's mich fragst. Da ist einem auch nimmer zum Helfen. Ich muss auch ganz ehrlich sagen, weißt du, wo ich mich so ein bissel hart tue? Mit der Tiefenperspektive zum Abschätzen, wie steht jetzt das Scheißwagel da richtig auf derselben Höhe oder net. Tue ich mich einfach hart. Da gehen mindestens 30 Prozent der Depth drauf. Sagt der, wie es ist. Leit, Ruhe ist jetzt. Was hammer da? Koshi Sima, merci für den Fünfer. Da für stärkere Brühen für Spaß. Merci. Bin Pro-Gamer, ich brauch keine Brühen. Das wär eigentlich mal interessant, ein Shooter ohne Brühen spielen. Boah, leck, das wird super. Oh ja. So, machen wir wieder. Hey. Net runnerspringen, einhängen. Jetzt auf jetzt, Herr Austrian! Da brauchst du den Meister Walter. Ja, ich glaub auch. Das soll mal hier Gas, Wasser. Scheiße! Also den Scheiß da mal regeln. So, bitte, jetzt komm, lass mich mal springen. Komm, ja, geht ja. Herrgott selig, Alter! Das dauert dann noch 4 Stunden mit mir. Brudi! Ja, super. Und jetzt können wir wieder vom Fenster rausspringen in den Dreck raus, oder was? Allweil derselbe Scheiß. Oh. Oh, da haben wieder die Besen. Da haben wieder die Besen, kommen da wieder. Oh, da kann ich einschalten, aber was tue ich mit denen dann? Ah, okay, warte mal. Ja, aber wie komm ich von denen? Kann ich den Hut nehmen? Nein. Frau König muss aufhören. Hauen Sie sich ins Bett, bitte, und schlafen Sie fein und einen schönen Tag morgen, ne? Haut die eine, hopp it. So, was tun wir jetzt mit denen? Wenn ich jetzt aufs Knöpfel drück, dann laufen sie mir nach und dann werden sie mich wegfooden. Und die werden sie mich einfach wegfooden. Das probieren wir jetzt mal einfach aus, mal schauen, was passiert, oder? Hab ich, ich bin fort, ich bin raus. Ja, vielleicht bleiben sie jetzt an dem Fernseher hängen. Warte mal. Vielleicht bleiben sie hängen an dem Fernseher. Scheiß RTL, Alter. Ihr Spacken, Alter. Gib der Frauentausch, du Mongo. So, springen wir da rein. Oh Gott, lauft mal lieber, die hauen das Fenster ein. Lauft mal lieber, wir laufen mal lieber. Ja, wir laufen wieder. Oh Gott, wieder laufen. Ich mag nicht laufen. Hin. Schneller. Ja, du bleibst jetzt erstmal ein bissel am Fernsehen hängen. Ist gut für mich. Es ist 10 nach 10, ihr Arschlöcher, und keiner sagt mir was. Ein bissel geht noch. Ein bissel geht schon noch. Ein bissel geht eben noch. Hashtag First Try. Der Herbert, weißt, der Herbert ist aber ein fairer Death-Count-Erzähler. Er erzählt ja mit, wenn First Try, ja? Was ist mit dem First Try Counter eigentlich? Ha? Weiß ich nicht. Weiß ich nicht, was mit dem wieder ist. Der ist wieder vergessen worden, gell? Ja, ja, so sind's. So ganz fair ist er dann doch nicht. Muss ich wieder alles zurücknehmen, was ich gesagt hab. Hugo! Hugo Zenz! Ich komm! Ich zieh dich raus! Raus mit dir! Oh Gott, der kommt. Nein, nein, der kommt wieder raus. Nein, das Arschloch kommt. Nein, geh weg, du Arschloch. Oh, Hacke, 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 Hacke. Nimm jetzt Hacke, du blinde Huhu. Geh zu. Hau zu. Rein mit dir. Nein, nein, Slender Sam, nein. Nein. Wo haust denn du hin? So, beim 50. Death Counter ist Schluss. Nach der Passage ist Schluss. Machen wir's so. Machen wir's so. Da haben wir die 50 voll. Da sind die 50 voll. Da sind die 50 voll. Weil's ihm nicht hilft. Weil's ihm nicht hilft, Alter. Ja, aufstehen, Kind. Wo ist Hackel? Gib mir's Hackel. Jetzt bleibt der Controller hängen. Ich verzweifel. So, das wird der absolute POG, wenn ich das jetzt noch durchkrieg. Was haut denn beim zweiten Mal aber allweil? Arschloch! Schleich di, du Arschloch! So, jetzt komm, gib mir einen Zwischenspeicher. Ja! Dankeschön! Dankeschön! Oh Gott, der klangt gleich einer, ich seh's jetzt schon, bis daher seh ich's. Ich bin ja ein totaler Volldepp, ich schau ihm zu, wie er reinschaut und renn einfach weiter. Da gehört's mir nicht anders! Ich wiederhol mich ja noch ungern, aber schleich di, du Arschloch! Alter, der kann sich teleportieren. So ein Huren. Oh na. Oh na. Oh, is des mies. Oh, is des mies. Ach so, do teleportierst di vierer, du Arschloch. You fucking serious? Verpiss di. So, hammer's safe. Hammer's safe. Rutsch emol owwe. Freilich rutscht er emol. Eiholtenbirger. So, easy. First try. First try, bitch. First try. So! Zwischengespeichert wird, Kinder! Schluss! Also, ich verlier jetzt alles mein letzten Nerv. Wie oft hammer gestorben? Hand aufs Herz, wie oft hammer gestorben? 52 Mal. Ja, bist du deppert. Wer schaut sich denn des an, sag? Wer schaut sich denn des an? Heit wird ausnahmsweise, mir hammer eh schon wieder überzogen. Heit wird einmal nicht so lang überzogen, sagen mer's so. Letztes Kapitel. Gibt's vielleicht am Wochenende, weiß ich noch nicht. Ich schau mir jetzt erst einmal an. Jetzt muss ich erst mal runnerkommen. Jetzt muss ich erst mal runnerkommen. Ich seh immer noch nicht, wie viele Leute dass wir die ganze Zeit sind. Schau ich mir danach an. Schau ich mir danach an. Is ja total wurscht. So, jetzt is einmal das Allerwichtigste. Scheiß auf Donations. Mach einmal den Daumen nach oben, wenn's dir gefallen hat. So. Jetzt tät ich einmal sagen. Weißt, was ich jetzt einmal sagen tät? Wie ich's am Montag schon gesagt hab, am Sonntag kommt a neies Lied. Inklusive Video. Das neu. Das Video ist das aufwendigste Video, das ich jemals gemacht hab. Auch wenn's vielleicht nicht so ausschaut. Wie, weshalb, warum und so weiter. Ich mag jetzt da keine Vorfreude nehmen oder irgendwas spoilern oder sonst irgendwas. Auch wenn's vielleicht nicht so ausschaut, das erklär ich dann vielleicht nächste Woche mal, warum und so. Vielleicht auch im Discord, wenn's am Sonntag dann kommt. Kommt Mittag rum, ja, irgendwann 12, 1, irgend so was. Wie halt alle anderen Sachen auch immer. So, wer es sich nicht anschaut, kriegt einen nackerten Arsch voll. Das ist aber sowieso klar. Wer kein Like nicht da lässt, der kriegt die linke Arschbacken gehaut. Wer kein Abo nicht da lässt, wer immer da herin jetzt kein Abo nicht da lassen hat, weiß ich nicht, der kriegt die rechte Arschbacken gehaut. So. Ich hoffe, as always, das Spiel macht echt Spaß. Es hat ein paar Stellen, da merkst du einfach an, dass das von einem Indie-Entwickler ist oder von einem halbwegigen Indie-Entwickler. Weil ich stell mich schon ein bissel blöd an, so ist es nicht. Ja, brauchen wir nicht diskutieren. Ich bin absoluter Controller-Noob. Dann geht der Controller mittendrin einmal wieder nicht. Und dann ist halt viel Try and Error. Ja, das probierst du halt einfach aus, probierst du halt einfach aus und dann so, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Und ein paar Stellen, find ich, sind schon ein bissel, da geht's gar nicht anders. Ja, da geht's gar nicht anders. Aber gut. 52 Mal sterben in 2 Stunden. Da sitzt Dark Souls und Sekiro leise im Eck hinten und lacht so. That's cute. Ja, ja. So, jetzt pass Obacht. 51 Mal hammer gestorben, sagt der Herbert. Ich trau nur dem Herbert, sonst trau ich keinem. Herr Wandinger, Dankeschön dir. Freue mich schon auf das Lied und war saugeiler Stream. Das freut mich wirklich sehr, wenn's euch wirklich gefallen hat. Wenn's euch auch nicht gefallen, dann lasst mich das wissen, um Gottes Willen. Nein, jetzt, Alter, ich weiß nicht, was heute los ist, Alter. Herr Austrian, diese verdammten Österreicher, ich weiß nicht, ihr spinnt alle da hinten. Ihr spinnt noch drei Hausecken mehr wie mir. Das ist, ich weiß es auch nicht. Gute Nacht enk alle, bis zum nächsten Mal. Death Counter, Hashtag Zero Depth. Weißt, er hat's verstanden. Herr Austrian, vielen, vielen, vielen lieben Dank, wie jedes Mal, du weißt es. Es ist zu viel, aber was red ich eigentlich? Danke dir, Alter. Herr Stocksinger, das ist ein neuer Name, glaub ich, den hab ich noch nicht so oft gelesen. Weil halt eh schon wurscht ist, war ein geiler Stream, liebe Grüße aus Österreich, schon wieder einer. Sag mal, wie viele Österreicher sind da da? Laut Statistik sind es so 20 Prozent. Glaub ich nicht. Glaub ich aber nicht. Und wie viel Florians gibt's eigentlich in Österreich? Das würde mich mal interessieren. Ja. Special Greets an unsere Lieblingsnachbarn. Herzerl-Spam, Hashtag Lieblingsnachbarn. Ab in den Chat! Ihr werdet im Lied übrigens auch erwähnt. Und die zweiten Lieblingsnachbarn auch. Alles wird gut. Also ich hab sehr viel, um da jetzt nicht, ich mag da jetzt nicht irgendwelche Hypes schüren oder sonst irgendwas. Sind wir uns ehrlich, da bin ich mir auch selber ehrlich, da bin ich mir, glaub ich, auch durchaus bewusst, Weißblaue Karos werren mer nimmer toppen. Unmöglich. Wie ich's gmacht hab, weiß sowieso kee Mensch. Des weiß ich net mal selber. Aber ich glaub selber, wenn ich's selber eischätzen müsst, dann glaub ich, is, gut, Geschmäcker sin natürlich verschieden, des is schon klar. Un selber eischätzen is immer beschissen. Koschi, hörst du auf? Bin aa Esterreicher. Ihr verdammten Esterreicher, Alter. Ihr verdammten Esterreicher. Habts, ich weiß aa net, ich weiß net, was do schief lauft. Merci, Alter. Bussi uffs Herz, jetzt auf mit der Donaterei. Heit is echt, ich weiß aa net. Keine Ahnung. Ja, jetzt pass auf. Wenn ich des selber eischätzen müsst, dann glaub ich, is aber des am besten gmachte Lied, des beste Lied un direkt noch Weißblaue Karos. Aber es liegt a Stickl zurück. Ja? Aber mir gfallt's, keine Ahnung, des is bei de neie Sachen immer so. Am Anfang, do gfallt mir des richtig gut, des dät ich jo net moa. Un dann schätz ich des ganz gut ei. Un wenn ich's dann tausendmal gheert hab, dann kann ich's nimmer heeren. Und da das Video so viel Aufwand war, da bin ich wirklich lang gesessen, Kruzifix, Alter, das war, ich sag's euch auch gleich schon mal, Hashtag einmal und nie wieder. Das wer ich so schnell net nochmal mache. Außer mit dieselben Sachen dann, das seht's dann, wenn's das seht's, wo so viel Arbeit dran war, was aber vom ersten Blick vielleicht net so danach ausschaut, weil's, egal, net spoilern, Birger, halt dei Maul. Aber ich glaub, kann man schon lassen. Da freu ich mich drauf, wenn das kommt. Da bin ich sehr gespannt auf eure Reaktion und auf euer Feedback und so weiter. Vor allem, weil halt auch ein Video dabei ist, ob sich das rentiert oder nicht. Wir werden sehen. Ja. Freu ich mich. Freu ich mich. Herr Apokalypsos! Mister 81! Ich weiß nicht, warum da das nicht angezeigt wird. Versteh ich schon wieder nicht. Aber da wird's angezeigt. Das ist die Hauptsache. Weißt du, was du da kriegst von mir? Die Vollbier-Squad Ultra-Tröte. Merci dir für deine Mitgliedschaft. Vielen herzlichen Dank. Welcome to the squad. Bussi aufs Nussi. Dann war der Huidi herin, der Eisbrecher, der ist kurz angezeigt worden und dann war er auf einmal weg. Und jetzt kommt der Herr Bruckner. Der Huidi und noch ein Österreicher zum Gruße. Blitzel. Merci für den Zwickel. Grüße an die Niederösterreich. Grüße aus Niederbayern. Herr Sebastian Bruckner, vergelt's Gott für deinen Zwickel. Trtt, ich bin ein Österreicher, sauber, zwei Österreicher. So triggert man also die Österreicher. Sag einmal Österreicher in deinem Stream und alle werfen mit noch mehr Geld. This doesn't make any sense at all. Der Schädel fragt, kommt das Video auf YouTube? Selbstverständlich kommt es auf YouTube. Die Frage ist, wo soll es sonst kommen? Die Frage ist, wo soll es denn sonst kommen? Ja. Wissen Sie jetzt auch nicht, wo es sonst kommen soll. Normalerweise ist meine Upload-Strategie irgendwie so, es kommt exklusiv auf TikTok. Gute Idee, Sprengi. Gute Idee. In Häppchen. Ja? Zeile für Zeile. Zeile für Zeile in eine Story einbaut in Instagram. Ja, das wird super. Ah, das wird super, Alter. Du kannst eine Premiere auf Twitch machen. Wir werden wahrscheinlich sowieso eine Premiere auf YouTube machen. Also das ist für mich wirklich was absolut Besonderes. Also keine Ahnung, weil halt so viel Arbeit drinsteckt. Deswegen wird's Premiere geben. Ja, aber das ist das erste Musik, also, ich weiß gar nicht, ob man's Musikvideo überhaupt nennen kann. Aber es ist halt einfach ein Video dabei. Ja, es ist Bewegtbild dabei, sagen wir's so. So wie ich's in einem Stil, wie ich schon immer mal ein Video machen wollt, wie ich's vielleicht auch schon einmal gemacht hab. Bloß in schlecht. Bloß in kackschlecht einfach. Und ohne halt so viel Mühe und Liebe zum Detail, zumindest so gut wie ich kann. Und ich glaub, es wird gut. Ah, das wird gut. Am Ende was mit Los Brutalos. So viel kann ich sagen, es ist nix mit Los Brutalos, es bin nur ich. Aber so Dinge mit Los Brutalos sind schon im Gespräch, so ist es nicht. Also wir haben jetzt nicht dauerhaft Kontakt, aber wir hatten Kontakt und immer wieder mal so, hey, wie da und was weiß ich. Und momentan ist halt wegen Corona einfach scheiße. Ja, und das geht nicht mit einmal zusammensitzen, man muss sich auch mal kennenlernen irgendwo. Ernsthaft. So, hab ich dir gesagt, saufen wir mal acht halbe und dann schauen wir weiter. So, du, was ist eigentlich mit RimWorld? Eli Birger Beste, ist eine gute Frage. RimWorld steht aber durchaus in den Startlöchern, sobald wir da einmal mit Little Nightmares fertig sind. Nächste Woche kommt auf alle Fälle mal DayZ. Da spielen wir auf alle Fälle weiter, weil das ultra Gaudi macht, keine Ahnung. Da hab ich einfach Bock drauf, da war der Montagsstream, der hat mir so hart taugt. Und euch offensichtlich ja auch, da waren auch 1600 Leute da. Max Zuschauer, das sagt mir immer so, okay, da haben Leute Bock drauf, ich hab Bock drauf, besser geht nicht. Besser wird's nimmer. Der Major Leon schreibt: Kennenlernen im Podcast von Los Brutalos, ein Suffcaster. Snooze, bitte! Ich war für Pornhub! Hab ich jetzt wieder was gesagt, wofür ich wahrscheinlich en Strike kassier? Ja, danke. Dankeschön. Da freu ich mich aber, Snooze Benny. Die 5 Euro war's wert. So, wo hammer denn stehn geblieben? Was gibt's denn sonst noch zum Sagen? Dann hab ich eigentlich für nächste Woche mal, es gehört mal wieder Abwechslung. Jetzt machen wir seit 3 Wochen wieder das Gleiche. Na? Dann fangt's ja bei mir so an, so ein bissel, na, jetzt machen wir wieder was anderes, gell? Das Wölfchen schreibt: Wann spielst du Moss? Berechtigte Frage. Steht eigentlich schon auf der Liste, seitdem ich die Brille hab. Ich brauch jetzt schon wieder was zum Trinken. Hammer schon wieder beim Sodbrennen. 100.000 Tabletten haben sie mir vorgeschlagen. Keine einzige hab ich mir gekauft, weil ich's einfach wieder vergessen hab. Naja. Der Chef fragt: Servus Björn, wann kommt der nächste Stream? Am Montag kommt er garantiert. Und ob ich am Wochenende einen reinhau spontan, das weiß ich dann spontan. Aber verlasst euch nicht drauf. Ja, ich mag keine hören, so kommt der Stream. Nein, es gibt keine Wochenendstreams. Die gibt es nicht. Wenn sie kommen, dann kommen sie. Herr Apokalypsos, Diablo 2 Remastered. Oh, da triggerst mir ein bissel. Weil ganz ehrlich, ich hoff, dass ich da, du bist grad vor 10 Minuten Mitglied worden, wahrscheinlich vergraul ich dich gleich wieder. Diablo war ein gutes Spiel. Diablo 2, um Gottes Willen. Betonung auf war. Vor sehr langer Zeit. Und ich lass mir nicht jedes Jahr von Blizzard. Was ist denn da jetzt wieder kaputt? Was ist das, Alter? Warum kommt denn das alle mittendrin auf einmal? Wenn das Inside Black Destiny Mitglied vom Vollbiss, ich kenn mich nimmer aus, Alter. Das müssen wir da noch einmal ausblenden und wieder einblenden, damit's wieder geht. Ich weiß es nicht. Herr Leo Leudl vergeht's für den Zwickel. Schauen wir noch Udo und den anderen an, das ist. Nein, heute nicht. Heute nicht. Wo bin ich jetzt stehen geblieben? Jetzt hat mir die Scheiße wieder auseinandergebracht. Kruzifix, Alter. Sagt mir ruhig, habe die Ehre zum Zombie-Sepp. Ich weiß nicht, wo der über herkommt. Das ist der Standard-Alert von Streamlabs, den ich eigentlich deaktiviert hab, aber ja, egal. Das Streamlabs hat allgemein ein paar so random Ausfälle. Aber was war der gute alte Birger-Stream, wenn einmal alles hinhauen hat? Keine Ahnung. Bei Diablo waren wir. Ich bin ein riesengroßer Diablo-Fan. Um Gottes Willen. Ich hab Diablo 3 gesuchtelt, das kannst du dir eigentlich gar nicht vorstellen. Und Diablo 2 hab ich nicht ganz so hart gesuchtelt, aber ich bin damals damit auf, ich hab sogar da oben eine Originalschachtel stehen, ja, Original-Boxed-Version stehen. So viel dazu zu, ja, ich liebe Diablo 2, aber die Zeit ist einfach vorbei, oder? Das ist einfach, ich lass mir nicht von Blizzard die good old Blizzard Games remastern und dann für 40 Euro andrehen, bloß weil ich Hardcore-Fanboy bin. Das läuft nicht. Dafür hat die Firma in die letzten 2, 3 Jahren ein bissel zu oft Scheiße gebaut. Und ganz ehrlich, ich bin mir nicht sicher, ob ich Diablo 2 überhaupt noch spielen will. Nachdem ich ungefähr 5000 Stunden Diablo 3 hab und 300 Stunden Path of Exile mittlerweile. Da muss ich einfach sagen, keine Ahnung, ich möcht durch die Viecher durchrasieren und das muss sich hart und grantig anfühlen und nicht wie in Diablo 2, da wo ich jeden Mob einzeln anklick. Also bitte, da bin ich raus wahrscheinlich. Also das tu ich mir nicht an. Vielleicht, wenn's kommt, schau ich's mir mal an und spiel's einmal durch. Der guten alten Zeit mal vielleicht. Das impliziert oder beinhaltet allerdings auch, dass ich's mir kaufen muss und also Blizzard kriegt von mir keine 40 Euro für Diablo 2, auf überhaupt keinen Fall. Also auf überhaupt keinen Fall. Niemals. Da investier ich lieber nochmal 40 Euro in Path of Exile und kauf mir irgendwelche Nice-to-have-Sachen für den Komfort, aber nicht für Diablo 2. Diablo 4 ist wieder was anderes. Das ist für mich die letzte Chance von Blizzard, sehr viel gut zu machen. Und wenn sie das verkacken, wo fast kein Weg dran vorbeiführt eigentlich, wenn ich so drüber nachdenk, dann war's es mit Blizzard für mich, für immer und ewig. Gibt kein WoW mehr, gibt kein Diablo mehr, vergiss, Alter. Gibt's dann einfach nimmer. Oder gleich in Bitcoin investieren. Ja, das hätt ich mal tun sollen vor einem Jahr. Gibt's in Zukunft mehr Videos von Birger versus Max? Was ist denn Birger versus Max? Wer ist denn Max? Oder wen meinst mit Max, sagen wir's so? Nobase, der Stream wurde gesperrt wegen Pornografie Minderjährigen. Was? Was, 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 was? Wovon reden Sie? Was is mit dem Nivea-Game für Montag, schreibt der Maxi King. Das is emol e gute Frage. Da könne mer direkt nachschauen, pass emol, Obacht. Gehn mer mol aufs Desktop. Achtung. Ja, mach's Spiel zu. Hallo. Hallo. Mach jetzt zu. Jetzt pass auf, da muss ich schnell schauen. Ich mag euch nicht spoilern, was das für e Spiel is. Da muss ich schauen. Da muss ich schauen. Moment. Es gibt. Oh. Oh. Es gibt en Tweet vor 8 Stunden, also folgende Situation. Das Spiel wollt bei Steam, GOG und so weiter kommen und is dann abgelehnt worden. Warum? Egal. Das war schon am 15. Februar, glaub ich, oder am 26. Februar oder irgendwas, keine Ahnung. Abgelehnt worden. Dann haben sie's wieder eingereicht, das hab ich ja letzte Woch schon gesagt, dass am Wochenende hätt kommen sollen. Haben sie's wieder abgelehnt. Deswegen hat's am Montag ja den ultimativen Nivea-Blödschiss leider net gegeben. Heit vor 8 Stunden is e Tweet gekommen. We submitted a build to Steam yesterday that has more targeted cuts based on their more specific feedback and lawyer advice. I got so much support from you guys during the past month and I appreciate it very much. It's much easier to deal with adversity. Ich hoffe, ich spreche es richtig aus. Mein Englisch is not on point. When you don't feel alone. So, mehr sag ich jetzt da net. Abgelehnt, weil zu niveaulos. Wahrscheinlich. So, das heißt, sie haben's wieder eingereicht. Schauen wir mal, ob's kommt. Wenn's kommt, versuch ich das natürlich am Sonntag anzukündigen. Ich mach mittlerweile ja relativ regelmäßig eigentlich sehr regelmäßig sogar die Ankündigungen am Sonntag im Discord, auf meinem Discord-Server. Wer net weiß, dass ich en Discord-Server hab, Link is in der Beschreibung oder du gibst im Chat ein, Ausrufezeichen Discord, dann kommt der Link. Is jeder herzlich gern eingeladen. Und mit diesem YouTube-Beitrag-Ding, aber das sieht sowieso keiner. Ne? Sieht sowieso kein Mensch, is eh scheißegal. So, mehr gibt's jetzt eigentlich gar net mehr zum Sagen. Was das für e Spiel is, verrat ich euch net. Das verrat ich euch auch bis 5 Minuten vor dem Stream net. Da machen wir e ganz großes Nivea-Kastel ins Thumbnail rein und dann werden wir's schon sehen. Dann werden wir's schon sehen. Aber es wird auf alle Fälle absolute Behinderung. Ja? Das hat so viel Vorlagenpotenzial, Alter. Das wird dümmer wie alles, was wir bis jetzt gemacht haben. Mehr kann ich net sagen. Mehr kann ich net sagen, Alter. So. Jetzt? Oh, Mister Sprengi. Oh, Mister Sprengi. Nix mehr DayZ. Doch, DayZ schon. Wie ich das dann hinschieb, weiß ich noch net. Montag Dummschiss, Mittwoch DayZ. Das da spielen wir auf alle Fälle fertig. Ich mein, das is noch ein Stream wahrscheinlich. Oder was schätzen die Leute, die es schon durchgespielt haben? Schaffen wir den Rest von Little Nightmares in einem Stream in 2 Stunden, wenn ich nochmal 58 Mal stirb? Ich weiß es nicht. Silver Dollar Games? Was is Silver Dollar? Weiß ich jetzt tatsächlich grad gar net, was Silver Dollar Games is. Kann der Hersteller sein. Weiß ich net. Ne. Sind wir ehrlich, eigentlich warten wir doch alle auf Weird Boner Alert im Mai, oder? Oh, Herr Nusser, oh, Herr Nusser, das haben Sie sehr gut erkannt. Das is ja momentan, also das größte, the most looking forward game of the year bis jetzt, Resident Evil 8. Ah, das wird gut. Ah, das wird gut, Alter. Wird gut. Kannst sagen, was du magst, Alter. Wird gut. Da bin ich sehr zuversichtlich, dass die ein gutes Spiel abliefern. Also ein gutes Spiel aus der Hauptserie abliefern und nicht wieder ein Remake oder sonst was. Wobei die auch gut waren, nicht falsch verstehen. Manninger, merci dir. Jetzt schleichen wir uns ins Bett. Habe Bretzel. Ab jetzt, habe drittes gestrichen, ab jetzt heißt's habe Bretzel. So. Der Meliat schreibt: Ja, servus miteinander, ich schnell einmal kurz vorbei. Da kommen Sie reichlich spät, denn ich bin auf dem Weg nach Hause. Verstehen Sie? So. Was ist mit LS19? Also der Landi steht eigentlich nicht gezielt auf dem Plan. Vielleicht einmal über den Sommer. Ja, im Sommer is mir allweil so, ich weiß eigentlich gar nicht warum. Im Sommer is mir allweil so ein bissel mehr wurscht, was ich in die Streams spui, weil da is eh so irgendwie so indirekt Sommerpause. Immer so. Da wo ich immer so das Gefühl hab, so, ja, Alter, wer schaut denn jetzt auf die Nacht Streams, Alter? Es is schön, es is warm, es is scheißegal, spiel mer einfach irgendwas. Und da leg ich dann nicht so viel Wert drauf, dass ich mir wirklich Gedanken mach, so, hey, was kannt ein cooles Spiel sein, was kannt unterhaltsam sein, wo kann ich mir einen Blödsinn reinhauen oder alles gleichzeitig am besten. Vielleicht im Sommer irgendwann mal wieder. Vielleicht, ich mag's nicht versprechen. Aber ein Landi 21, wenn der kemma tät, den spielen wir so sicher wie's Amen in der Kirche, das is auch klar. Den probieren wir auf alle Fälle aus. Das is aber eh klar. Rick and Morty VR haben wir noch. Dann Moss interessiert mich, aber das Spiel schaut so ultra. Sollen wir uns mal Moss anschauen? Sollen wir uns mal einen Trailer von Moss anschauen? Also VR-Game. Und das is so Cuteness Overload, Alter. Das is so Cuteness Overload. Jetzt pass auf. Moss Trailer. Jetzt merk auf. 2 Minuten 18. Moss Trailer, Oculus Quest. Das hauen wir jetzt einfach rein. Liebe Teilnehmer von was weiß ich, welche Trailer, Oculus, Moss, irgendwas, bitte nicht striken. Dankeschön. Kriegt ein Bussi von mir. Machen wir da mal zu. Und dann schalten wir da um auf Video schauen. Schauen wir uns den Trailer. Ne, oh, leck, jetzt ist mir Vollgeist die Stimme abgehauen. Ist wieder soweit. Bin ich wieder heiser bis nächsten Montag. Kruzifix. Das ist so ultra cute, das hab ich schon sehr lange auf meiner Wishlist. Gekauft hab ich's noch nicht. Ich hätt's kaufen sollen, ich Vollidiot. Das war vor kurzem für einen Zehner im Angebot. Ich Vollidiot. Egal, schauen wir uns einfach mal an, dauert 2 Minuten, einfach mal anschauen. Your time has come at last, dear reader. But this story is not yours alone. No, it is tied to another. The dark wood falls before me. Oh, Musik, with broken bough and blackened leaf. Oh, yeah. I stand where dreams meet with the sky, and in the stillness find you by. Die Maus ist so cute. When all the paths are overgrown and evening falls with crimson glow, into the forest I will fly, and in its shadow find Oh, so cute. Gefällt mir gut. Your bond with Quill grows strong, and the journey you take together could change the fate of both our worlds. Shall we begin? Weiß ich nicht, warum wir das nicht gespielt haben. Mister Oculus. Entschuldigung, ich weiß nicht, wer der Mister Oculus ist, aber Phase 1. Das war doch die Tussi, die Muse. Das war doch die Tussi, die, wie heißt's denn, einen Skyrim-Soundtrack gesungen hat, nachgesungen hat und millionenfach von Millionen Klicks hat. Leon Wolf, dürfte ich nochmal auf den Bambusrahmen zu. Bambusrahmen, Moment. Schreiben wir auf die To-Do-List. Achtung. Bambusrahmen. Rahmen. So. Merci. Schaut ultra cute aus. So, was hat jetzt das mit VR zum tun? Wir sind ja nicht die Maus, wir sind ja das Viech, das daneben steht mit der weißen Masken. Das erinnert mich immer ein bisschen an Chihiros Reise ins Zauberland. Vielleicht is es aa so, was weiß ich nie, irgendein Fabelwesen oder so, das tatsächlich gibt mit dieser Masken, das weiß ich net. So tief befass ich mich dann mit dene Sachen net. Ja. Schaut ultra cute aus. Ein bissel kämpfen, hat ein bissel was von Zelda, ja, also es hat auf alle Fälle irgendwie, also du hast halt dei Brille auf und du siehst halt die Maus umeinander laufen und du kannst ihr sagen, was da soll. Also was hiegehen soll, was da soll und so weiter und so fort. Und du kannst streicheln und so weiter und lauter so ein Kass. Und das schaut ganz witzig aus einfach. Das können wir mit Sicherheit einfach mal ausprobieren, wenn's für den Stream nix is. Dann hören wir mittendrin auf, das is aa net tragisch. Ich mein, das gehört so ein bissel dazu bei meine Streams, das weiß mittlerweile aa jeder, dass wir doch das eine oder andere Spiel einfach anfangen und dann nie wieder anschauen. Das is aber aa net schlimm, weil sonst kann man sehr viele Sachen einfach net spielen. Ich hab halt aa kein Interesse daran, dass wir mir Spiele spielen, die, angenommen, wir hätten Assassin's Creed Valhalla gespielt. Ja? Dann tät mer heit noch ohne spielen. Dann hätt mer seit einem halben Jahr nix anderes da wie scheiß Assassin's Creed Valhalla gespielt. Das möcht auf Dauer keiner sehen, ich möcht's auf Dauer net spielen. Ich mein, was is das? Und für das is halt mei Art von Stream-Programm, das mir ich ausdenk, einfach aa net gedacht. Find ich. Aber da is ja irgendwie keiner irgendwie unzufrieden. Natürlich gibt's den oder anderen, das kann ich natürlich aa verstehen, der dann sagt so: „Oh, wann kommt denn das wieder, wann kommt denn das wieder und warum spielen wir das nicht weiter und Kacke.“ Ja, es is halt so. Ich weiß aa net, wie ich sagen soll. Es is halt so. Red Dead Redemption 2, absolut nice. Hätt ich liebend gern im Stream gespielt, aber wann, Alter? Just wann? Also, dann müsst ich jeden Tag streamen, 5 Stunden lang, und dann birg ich ab, ihr birgt's ab und das möcht irgendwie keiner. Oder? Weiß es aa net. Oder ihr überlegt ja vielleicht einmal The Forest. Das stimmt. Berechtigt. The Forest hab ich aa und hab ich aa schon gespielt. Aber eine ganz, ganz, ganz frühe Version. Und da kommt aa mal ein zweiter Teil demnächst. Kann man sich mal anschauen. Schaut auf alle Fälle gut aus. Mister Bavarian Gaming HD, vergelt's Gott für die Zwickel 29. Battlefront kommt das aa noch. Was? Streamst du bloß noch? Na und na. Wie, Battlefront? Ich weiß es aa net so hundertprozentig. Es is halt ein dummer Shooter. Da kann man mal, also was heißt, ich hab nix gegen dumme Shooter. Aber das is halt einfach nur, ich sitz da, rotz eine und blub, das is schon ganz geil ab und zu einmal. So wie bei Doom zum Beispiel. Aber Battlefront, da kann man einen Community-Zock draus machen. Auf Epic hat's ja Battlefront 2 mal umsonst gegeben. Das haben mit Sicherheit einige, kann man mal spielen, wenn das hinhaut, ich weiß nicht, ich hab's nicht einmal installiert gehabt. Für eine gute Nacht, Alter. Devil Deluxe, vergelt's Gott für die Zwickel und merci nochmal für die Mitgliedschaft. Hab's genau gesehen. Ja, schau hier, hat er sich noch gemerkt, aa. Oh, bist du deppert, Alter. Leute, jetzt chillt's. Stolzer Löwe, Anno. Anno 1800 is eins der besten Spiele, die ich jemals gespielt hab, eins der besten Aufbauspiele, wenn nicht sogar das beste. Nein, das beste is es nicht, aber eins der besten jemals gemachten Aufbauspiele, die es gibt, braucht man nicht diskutieren. Vielleicht einmal, vielleicht einmal, is auf alle Fälle eine Option. Auf alle Fälle eine Option. So, Leute, jetzt chillen wir mal. Jetzt chillen wir mal. Herr Nusser, jetzt hört's halt auf jetzt. Herr Nusser, jetzt muss ich schon mal wegen dem Medium fragen. Ich hab das jetzt privat durchgespielt und bin eigentlich begeistert. Was hat dich da abgehalten? Ich hab ein bissel Gameplay angeschaut. Das hat mich nicht vom Hocker gerissen. Dann, dass, glaub ich, sehr storylastig is, aber Englisch. Hab ich im Grunde kein Problem damit. Aber ich glaube, die breite Masse, damit es halt richtig flowt. Ich weiß nicht, wie ich es anders nennen soll. Das, wenn einfach eine deutsche Vertonung hätt, tät man uns alle einfacher und es tät einfach flutschen. Und es hat mir ein bissel zu viel Playtime. Das is so ein Spiel, das musst durchspielen. Und das is halt ums Arschlecken zu lang. Ich glaub, 14 Stunden is ums Arschlecken zu lang. Müsst man 7 Wochen lang The Medium spielen. Das sind 2,5 Monate. Passt nicht ins Konzept. Müssen wir doch nochmal noch einen dritten Streamtag einbauen. Und da nehm ich halt lieber dann die spontanen Samstag-Streams, da freu ich mich ich drauf, da freut ihr euch drauf. Tolle Sache. Der Bachteibu schreibt, und Ark war da mal gut. Ganz ehrlich, Ark ist der Inbegriff der Geldgeilheit. Wenn i wirklich für a Spui während dem Early Access Stadium DLCs raushau, einen nach dem anderen, dann kann das das beste Spiel der ganzen Welt sein. Kein Cent, Alter. Keinen. Net mal für Geld. Net mal für Geld dät i das spielen. So viel dazu. Was ist mein Lieblingsspiel? Fragt der Bavarian Gaming HD. Das ist dieselbe Frage wie so, was ist dein Lieblingsfilm? Das kann man nicht beantworten, das geht nicht. Herr Meier! Die Künstlerin, die das Skyrim-Lied sang, heißt Maluka. Das hätt jetzt nicht 5 Euro kosten müssen, aber es ist schön zum Sehen, dass du weißt, wen ich mein. Und die, glaub ich, hat das Lied da in Moss auch grad gesungen. Die hat dieselbe Stimme. Richtig, also ultra. Macht's Maul auf, Gänsehaut. Absolut geil. Todestalent, Alter. Herr Koni, vergelt's Gott für den Fünfer, das ist einfach, jetzt ist einmal Ruhe, Leute. Koschi, du gibst jetzt auch mehr Ruhe. So, jetzt gehen wir ins Bett, hab ich Britzel. Es ist aber jetzt auch Zeit, sonst rasiert mich die Birgerin wieder aus dem Leben. Zefix. Löwensepp, schätzt circa 1 Stund brauchst du in Little Nightmares 2. Passt, dann haben wir nächste, dann vielleicht können wir das irgendwie dazwischen einhauen irgendwo oder zwei Sachen machen oder was auch immer, keine Ahnung. We will see. Das kriegen wir auf alle Fälle, Little Nightmares spielen wir auf alle Fälle fertig. Also das ist ja nicht mehr weit hier jetzt. Das ist ja wirklich wurscht. Dann machen wir so 50-50. Halber der Stream Little Nightmares, halber der Stream Schmerz. Herr Bünger, Leute, bitte, stop it now. So viel zum Thema, du gehst gleich. Ja, weißt, ich krieg ja immer ein schlechtes Gewissen, wenn dann die Scheiße da wieder anfängt. Und ich dann sag so: „Fickt euch, ich geh.“ Was ist das? Herr Bünger, merci. Hast Outriders auf dem Schirm? Oder Elder Scrolls 6, wenn's 2026 kommt? Hab gelesen, dass es frühestens 2026 released wird. Schöner Stream wieder heute. Das freut mich sehr, dass der taugt hat. Vielen herzlichen Dank. Outriders hab ich auf dem Schirm. Ob das was kann, kann ich noch nicht abschätzen. Da muss ich mir vielleicht noch ein bisschen mehr Gameplay anschauen. Schauen wir mal, weil ich nicht so hundertprozentig durchschau, was ist das wieder bloß dummes Shooter-Gegrinde. Das, glaub ich, ist nicht recht lang unterhaltsam, zumindest für einen Stream. Die Elder Scrolls 6, mein Gott, also mit Bethesda hab ich schon vor Blizzard abgeschlossen. Also seit Fallout 76 kann mich eigentlich nichts mehr erschüttern. Und da schauen wir jetzt erstmal, was Starfield dann kann, wenn's irgendwann einmal angekündigt werden soll. Und The Elder Scrolls 6. Gib ich dir Brief und Siegel, dass es genauso eine Online-Scheiße wird wie Fallout 76. Garantier ich dir. Außer sie haben gelernt, halt mei Maul, dann kriegen sie wieder Geld von mir, aber vorher keinen Cent, Bethesda. Kein Cent. Wobei sie mit Doom wieder viel gut gemacht haben, sehr viel gut gemacht haben. War ein unfassbar gutes Video. Sehen wir das Sonntagsvideo noch? Wie viele Leute sind wir? Nein. Nein, ich werd heut nicht schwach und zeig das heut schon her. Nein. Nein. Ich werde heute nicht schwach und zeig das heut schon her. Nein. Nein, Birger. Böse. Au! Aus! Aus! Manninger, der Birger braucht für die 1 Stund Little Nightmares 4 Stunden. Das mag ich aber wohl überhört haben. Ah? Hashtag Pro-Gamer. So. Ich laber zu viel. Können wir uns da drauf einigen? Freut euch auf Sonntag, wird gut. Also ich bin guter Dinge, dass es wirklich gut geworden ist. Sowohl das Lied als auch das Video. Kann man so lassen. So. Und heut bleib ich eisern, ich zeig's heut nicht her. Nein. Nein! Nein! Und jetzt gehen wir ins Bett. Jetzt ist 10:45, haben wir wieder dreiviertel Stunde überzogen, Kruzifix. Meine sehr verehrten Damen und Herren, warum hör ich mich schon wieder nicht selber? Dort ist die Mikrobuchsen, also die Monitorbuchsen ist so ausgefotzt, Alter, dass da gar nichts mehr geht. Wie kann man sowas machen? Haben wir irgendwelche Tontechniker da oder so, die einen Tipp haben, wie man so ein Ding, wie man den Stecker da wieder so reinkriegt, dass er nicht umeinander wackelt wie ein Kuhschwanz? Ich weiß es auch nicht, oder? So, Leute, vielen herzlichen Dank. Ich weiß nicht, was ich zu heut wieder mal sagen soll. Bazi, hör auf jetzt! Merci für deine 5,50. Was ist schwarz und fliegt 1000? Ein Düsennasenbohrer. Alter, der ist lang her. Ist der lang her. Merci. So, Nochmal an alle, vielen herzlichen Dank. Es ist absolut Banane. Ich möchte mich bei allen gleichermaßen bedanken. Es ist absolut Banane, ob du da wie ein Frauge und der andere, der Frauge und der Mojo ausflippst oder ob's du an Bambus-Donate dalosst mit 1 Euro. Völlig egal, Alter. Es ist alles irgendwie immer noch so unreal. Ich weiß nicht, was ich sagen soll dazu, außer von ganzem Herzen vielen, vielen herzlichen Dank dafür. Was soll ich da noch sagen dazu? Vielen, vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn's euch taugt hat, Like nicht vergessen, zumindest die auf YouTube, was die auf Twitch stehen, das ist mir scheißegal, Alter. Der Hardcore-Kern, der sitzt auf Twitch und denkt sich, schieb dir dein Like sonst wohin. Vielen Dank an die ganzen neuen Mitglieder, da waren halt wirklich auch einige dabei. Es tut mir immer, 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 immer leid, wenn das da nicht angezeigt wird. Ich versuch's natürlich nicht zum Übersehen. Wenn ich jemanden übersehen hab, genauso wie bei den Donations, dann tut's mir unfassbar leid. Aber manchmal bin ich einfach von irgendwelchen fetten Idioten verfolgt, die mich essen wollen. Oder ich bin einfach blind. Weiß ich nicht. Oder mir sterben 51 Mal und ich kapier gar nix und bin komplett lost. Vielen herzlichen Dank, möchte ich sagen. So schaut's aus. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Wir sehen uns spätestens zur Premiere am Sonntag um irgendwann, weiß ich nicht, 12 Mittag, 1, irgend so was umeinander. We will see. Und beim nächsten Stream am Montag, entweder mit dem Nivea-Spiel oder mit DayZ oder mit irgendwas anderem. Wir werden sehen. Press F für die Moderatoren. Vielen Dank auch an die. Die haben übrigens Narrenfreiheit. Ab 10 kennt ihr da, was möcht, das ist mir wurscht. Da muss sich keiner bis um 10:45 herhocken, das ist ja klar. So, und jetzt schleicht euch verdammt nochmal ins Bett. Ich wünsch euch was. Einen schönen gute Nachti Nacht und einen schönen Tag morgen. Bis Sonntag. Haut euch rein. Habe! Britzel! Ah, das darf man nicht nennen. Habe! So, und jetzt schleicht euch ins Bett.